Ist das ein Gespenst? Oder bin ich immer noch besoffen? Ah, fickt euch doch. Beides. Und Ich wer ein ist das? Gespenst und du Babysitter. Bist besoffen. Wie? Das sind Scorpion und Mitch. Zwei alte Freunde. Von wegen Babysitter. Er ihr Partner. Ja, ich sag ja, bei dir sieht's halt nicht scheiße Die aus. große Stadt ist zu klein für sie Ich weiß geworden. nicht, was für fucking Hast du Problem eine manche Ahnung, wie haben sauer der allgemein. Alte sein wird, wenn er dich hier sieht? Dankeschön, Nur ich für gebe einen mein Moment hier. Bestes. Ich So, stehe Nein. jeden Morgen auf, gehe zum WLAN-Router und schreie ihn erstmal an. Die Ruffen haben Und mich dann gefickt. Also fick ich hocke ich zurück. Wieder an so Aber ich brauch und eure Hilfe. Irgendwie treibt ihn Kommt das ein bisschen an. Wir machen sie Keine kalt. Ahnung. Wir vier. Ich weiß auch nicht. Wir würden alles. Ich meine ja nur, Aber gerade ist es schlecht. Ernsthaft? Ihr helft mir nicht? Dass es Alte will, dass wir nicht diese scheiße Generatoren aussieht. wieder zum Laufen bringen, weil die Batterien hochgegangen sind. Ich finde es auch easy. Ihr helft Bei mir nicht ist wegen einfach nur, irgendwelcher ich Scheißgeneratoren? denke Ist das ein halt, Könnten jetzt eure Hilfe da bei wirklich mir brauchen. Halt ein alter PS rumsteht, oder? Diesmal Wer geht's es überhaupt werden wir gescheit? gebraucht. Aber wart bitte noch kurz, weil sie sind gerade mit dem Gespräch, Bro. Also bleibt ihr hier Entschuldigung. sitzen, weil Saul euch das gesagt hat? Ich bin euch wohl scheißegal. Panam. Es geht nicht um Saul, es geht um den Clan. Das weißt du genau. Hör zu. Wir können das Lager nicht verlassen. Keine Chance. Aber Jetzt gerade nicht Saul gesehen. Hat nichts von Ausrüstung gesagt. Okay. Dann brauche ich dein Gewehr. Und auch noch ein paar meiner eigenen Sachen. Nimm, was du willst. Und pass auf dich auf da draußen. Danke, Jungs. Ich schnapp mir die Ausrüstung, dann seid ihr mich wieder los. So, und wieso genau machen die jetzt nicht mit? Arschlöcher. Sieht aus, als hättest du nur mich. Enttäuscht. Weiß nicht. Vielleicht ein bisschen. Hey, Panam. Bleibst du eine Weile? So, okay, Hey, bin was hast du gleich wieder wollen weg. sagen? Wir reden das nächste Mal. Keine Ahnung mehr, haben's vergessen. Hey, Panam. Irgendetwas von wegen sieht hübsch aus. Ja, voll, ich finde, das sieht hübsch aus. Was gibt's? Was hast du denn so im Angebot? Zieh dich in Nein, ich sage ja, ich weiß nicht, ob bei PS, also bei dem PS-Version, wo ich habe, ob es auch gut aussieht oder nicht. Also, Weil ich ja von der ersten Generation. Was haben wir da so? Alles ist das. Okay. Noch so Zeug, wo ich. Ah ja, voll, Leute, ey, herzlich willkommen da bei einem weiteren Part von Cyber Gepunktetes. Und mit dabei haben wir das mal den Bub, der vorher da gerade unser Gespräch versaut hat. Sali Mumu. Fick dich. Fick dich. Fucking see you. Ja, alles gut, muss nicht gefuckt werden, diese, alles gut. So, also. Ja gut, nein, ich brauche von da eh nichts und wirklich zu verkaufen haben wir da auch nicht gross etwas. Überladen bin ich auch noch lange nicht, also voll easy. Ciao. Ey, yo, lauf weiter. Ist so dunkel da. Macht mal irgendwie Laternen an oder so. Penner. Ah. Was ist das? Ein Rohr. Hilfst du mir mal? Willst du eine Wasserleitung bauen? Ah, nein, das ist ein Gewehr. Ah, so, okay. Sorry, ist ein bisschen dunkel. Ich sehe nichts. Was ist da drin? Ein paar nützliche Kleinigkeiten. Solltest du mitnehmen. Okidok. Okay, das war alles. Auf geht's. Ich. Wohin? Hast du dich mit Saul versöhnt? Kommst du zurück? Die Kiste tragen, diese schwer. Hannah, kommst du nachher bei mir vorbei, Süße? Nächstes Mal, Ellie. Versprochen. Ich schwöre, sie hat keine Zeit jetzt. Boah, ey, dort hinten steht viel das coolere Auto. Ja. Na los, hau schon ab. Und meld dich mal. Ja, und ich spiele mal ein bisschen mit der Grafik Pack's in den Kofferraum. Ja, eh. Während dem Streamen. Gönn dir, gönn dir. Weißt du, Leute müssen ja zuschauen, wie ich das Spiel abschalte, wieder neu starte. Hey, ist doch auch cool, oder? Ist wenigstens ein bisschen Beschäftigung. Ja. Also ich muss auch einsteigen, voll. Hoppla. Wir können los. Spring rein. Ja, ich bin ja drin, alles gut. Also ich muss reden. Scheint, als hättest du ein Autoritätsproblem. Aber einige Schwerter Wer ist sehen Rogan? doch Wer wie ist Saul? Ist er Spielzeug dein aus. Anführer? Ihr Anführer. Hat es Nein, sich ich aber eilig, dich mache da, schnellstmöglich zu ich habe jetzt verpissen. zum Beispiel einen Krummsäbel, Sagen wir einfach, Saul wäre nicht ein paar erfreut, mich zu andere sehen. Was ist passiert? sehen wie Wir Spielzeug kamen nach aus. Kalifornien, weil er Veränderungen für die Aldecaldos versprochen hat. Meinte, wir würden ein neues Ausser halt der Kapitel Katana, beginnen. der sieht geil aus. Aber du hast es Mit ja selbst der gesehen. maximalen Wir haben Zelte Grafikeinstellung. und einen Haufen Sand und Staub bekommen. Geiles Paradies. Auf beide Seiten was sind so wie anderes, Muster was quasi eingeritzt. Aber Saul ist ein verdammter Feigling. Er bedeutet das Ende für diesen Clan. Das weiß ich genau. Ich muss noch schauen, dass ich mir den Dings da holen kann. Wenn ich schon so einen Skin anziehe. Der vom ersten Assassinen. Der Scorpion Weißrote. und Mitch sind sie Veteranen, diese Kampfimplantate, Waren die beiden diese beim Militär? Spork und Mitch? Ja. ja, Panzerjungen, ja, Verträge jawohl. Im letzten Krieg. Ja, jawohl. Panzerjungen? Haben sie diese riesigen Transporter geflogen? Scorpion, ja. Panzerjungen. Mitch Das war ist für noch die Sicherheit beschissener zuständig. Name. Mhm. Jetzt haben sie beide ein paar krasse Kampfimplantate und einen Haufen abgefuckter Albträume. Aber es sieht aus, als hätten Mitch sie und dich sehr Scorpion scheinen gern. gute Kerle zu sein. Bessere Freunde gibt es nicht. Ich meine, an ihrer Stelle würde ich auch im Lager bleiben. Scheiß auf Saul und seine Generatoren. Aber der Clan geht immer vor. Aber ich gehöre ja nicht mehr dazu. Ah, du Sie haben gehörst dich nicht immer mehr noch wie dazu. einer von ihnen behandelt. Du bist ihnen wichtig. Aha, das sehe ich auch so. Was ist mit dir? Also, das kommt mir Hast nicht du so jemanden? vor. Im Moment Vielleicht nicht. bald. Nein, aber wer weiß, was ich noch entwickeln könnte. Okay. Oh, macht er's ja. Oh. Okay, dann da noch, was weißt du über Rocky Ridge? Rocky Ridge. Leeres, staubiges Loch mitten im Nirgendwo, oder? Die Bewohner sind alle nach Night City oder sonst wohin abgehauen. Mehr muss man über den Ort auch nicht wissen. Also, okay. Die Gegend hat auf einen neuen Schnellstraßenanschluss gewartet. Das sollte wieder Leben in die Stadt bringen. Ist natürlich nicht passiert. Was meinst du, wie viele Geister... Okay, Ah, was? Wir sind Wir da. sind schon da. Ah, okay. Okay. Gut. Dann, Gut, was jetzt? wir müssen für die Ruffen bereit sein. Wir haben nicht viel Zeit. Aha. Also müssen wir improvisieren. Wir sollten uns umschauen. Vielleicht finden wir was Nützliches. Umschauen, was Nützliches finden. Verstanden. Was ist das? Aha. Ziel hat keinen Strom. So. Was ist das da? Reinigungsmaschine. Aber das hat doch irgendwo hier da übrige. Wohin denn? Also es geht alles irgendwie da rein. Das heisst, ich muss jetzt da erst einmal reinkommen. Irgendwie, irgendwo, irgendwann. Am besten jetzt. So. Ah, schau mal da. Mach da rein da. Jetzt klettere doch da durch das Fenster. Was ist los mit dir? Jetzt mach auf da! Bei Unity haben sie aber übertrieben. Warum? Springkraft, Kletterkraft und so. Du kommst schon richtig, also wirklich ernsthaft Rocky Ridge ist so tot, wie man weit, nur weit. sein kann. Alles ist kaputt. Nichts. Aha. Also du kannst quasi, da müsstest du auch mal das Video anschauen, wie weit der kann springen. Okay. So, also da hat es viele Sachen, die Bumm machen, ha? Aha. Was ist das da? Ah, die Reinigungsmaschine, die ich vorher schon gesehen habe. Okay. Da hat es noch etwas. Jetzt, wenn ich da Valhalla als Vergleich müsste ziehen, da ist wirklich extrem am halben Flügel gefühlt. So. Da haben wir auch noch etwas. Und wir sind auf zwei Zuschauer. Herzlich willkommisiert. Ah, das sind einfach Sachen, die ich noch aufsammeln kann. Okay. Da hat es irgendwelche komische Schilder, die brauche ich nicht. Da hat's noch einen Müllcontainer. Gut. Okay, ja gut, das wäre es etwa gewesen, hä? Sprich mit Panam den Plan ab. Okay. Ja, okay, aber warte, da hinten hat es noch etwas gehabt, was ich han wollte einsammeln, weil wegen leuchtet blau, also ist gut diese. Öffnen verschlossen diese, Hurensohn diese. Okay. Ey, geh doch da durch, so. Ok, dok. Und? Ja, hallo. Hast du was gefunden? Ja, Rande Kapande habe ich gefunden. Hier alles kaputt ist. Keine I'm Chance. under the Hier water. läuft gar nichts. Naja, das wird I'm schon. under the water, please help Die me. Ruffen kommen nach Sonnenuntergang. Wir bereiten eine Überraschung für sie vor. Wir brauchen nur etwas Strom. Wir sollten uns mal die Trafostation angucken. Okay. Okay. Wir müssen etwas machen. Was, du bist immer noch unter Wasser? Yes, I am under the water. Okay. Kann man Bumm machen. Was passiert, wenn ich jetzt da reinhaue mit der Machete? Kabum? Ja, wenn du genug fest schlagen kannst. Hab die Schalter gefunden, aber Schalter. ist kein Strom drauf. Keine Sorge! Komm runter! Komm hier Ich weiß, wie runter. wir die Mistkerle überraschen. Okay. Okay, also Oh, die Kreuzung ah, da. kriegt ihr Licht Hi. von der Trafostation, Sweet ja? Booty. Wenn wir den Schalter vom Verteiler auf dem Dach umlegen, geht da die Festbeleuchtung an. Verstanden? Verstanden? Nein, eigentlich nicht. Gute Idee. Kümmern wir uns um den Strom. Ich sehe mich nach Zugriffspunkten um. Großartig. Kommen sicher eine Menge von ihnen. Wir wissen nicht, wie viele. Wir müssen sie überlisten und es dann irgendwie zu meinem Auto schaffen. Keine Sorge, ich habe ein paar Ideen. Wir spielen ein bisschen mit ihnen an der Kreuzung. Klingt hervorragend. Sobald sie die Lichter sehen, müssen sie nachgucken, wer das war und wieso. Oh, scheiße. Egal, Okay, dann mach ich zuerst das müssen wir an nicht. das Terminal unten. Sonst ist der Verteiler auf dem Dach eh für nichts. Nee, damit ich Am besten benutzen Nein, das nein, Kind nicht jetzt vom- bitte. Wart, wart, wart. Das sollte Sorry. funktionieren. Warte an der Trafostation auf mich. Das Auto bringe ich mit. Du musst das vorher sagen. So, ja, es sind jetzt gerade den Plan am Besprechen gewesen. Ja, okay, da muss ich hin. Trafostation muss ich warten. Okay. Also, jetzt. Hau rein, Brudi, erzähl, sorry. Ja, damit ich die Rüstung oder das Skin vom Altair holen kann, dann muss ich separate Missionen machen. Aha. Sind so wie, die nennen es da Riss-Missionen. Den Schuss aus. Stellen den Schaltkreis zur Stromquelle Beim her. Essen Warte, ich muss sind dich nochmal unterbrechen, Wir sorry. müssen das Ganze nur zum Laufen ja. bringen. Hol die Starthilfekabel aus dem Kofferraum. Wir nehmen einfach die Starthilfekabel. Autobatterie. Ja, okay, verstanden. So. Kofferraum. Da nehmen. Gut. Was haben wir sonst noch? Okay, interessant, interessant. Cool. So, Motorhaube öffnen, positives Kabel verbinden. Rotes Kabel verbunden. Moment. Hat Ich muss hier geblitzt. noch alles anschließen. Okay, Okay. Und jetzt noch das Schwarze. okay. Negatives Kabel verbinden. Blitz gleich nochmal. Achtung. Oh, Das war's wohl. hoppala. Aber die Klapperkiste hat gute Arbeit geleistet. Okay, Ja. Strom ist an. Starte das Terminal drin und dann geh aufs Dach, sobald der Strom im Gebäude an ist. Wird gemacht. Okay. Ich gehe hoch auf den Turm. Dann haben wir die ganze Kreuzung auf dem Präsentierteller. Leg die Schalter um, wenn ich dir das Signal gebe. Verstanden? Yes, ma'am. Ja. Schalter umlegen bei Signal. Oh, was? Ich komme da aber nicht rein. Bre, ich komme da nicht rein. Wart. Hoppla. Was machst du? Noch. Ja, ich muss da reinkommen, aber ich kann nicht. Okay. Was ich wollte sagen ist, da bei dem Unity haben sie damals Multiplayer, glaub, auch eingeführt gehabt. Oder sozusagen hast du viele Multiplayer-Funktionen gehabt. So wie bei Brotherhood. Also wie Brotherhood das ich jetzt zwar nicht mehr, aber nee, das war nur da so gewesen. Ah, jetzt ist gegangen, endlich! Entschuldigung. Ja, Ja, kein Problem, kein Problem. Die haben sogar einen Companion-App für das Scheiß gemacht gehabt. Okay. Gut. Der Verteiler hat So, gut, okay. Hat Dann Strom lass uns diese. etwas Spaß an der Kreuzung haben. Also, Spaß an Kreuzung. Oberposition. So. Hey, was hat denn der für Probleme mit durch Fenster durchklettern? Jetzt warten wir. Oh, fick dich, Mann. Denk dran. Sobald wir sie sehen, schmeißt du den Strom an. Okay. Okay. Gib mir zur Sicherheit Deckung. Natürlich. Ah, Da toll, kommen sie. und ich In bekomme meinem gerade das Dorf. Telefon. Siehst du ihn? Nicht wirklich schwer zu übersehen. Lass sie uns überraschen. Moment, mach ich da Pause. So, immer die Unterbrechungen. Baby. Dankeschön. So, Lass uns das leise regeln. Wenn was passiert, näht ich sie einzeln um. Klingt gut. Aber wie? Alter, Moment. Okay, so, jetzt muss ich da schnell für mich nochmal kurz, was geht jetzt ab? Also, gut, da, ich muss Strom anmachen und nachher müssen wir die da, nehme ich an, einfach wegballern. Hä? Das heißt, ich muss jetzt zuerst in mein Inventar reingüchseln und da den da mal auswechseln und dann nehmen wir da diese Knarrele und dann hauen wir ihnen diese da. Was Aktion gesperrt? Ah. Wie? Aktion gesperrt. Also, da, willst du mich verarschen? Wo ist dieser Wichser Boss? Ihr wartet hier auf sie. Mach dich bereit. Jetzt heißt es Showtime. Es werde Licht. Schnapp dir den Autosplitter. Die Fahrerin hat ihn. Such nach dem Mädel mit dem Mohawk. Also ein bunter Haufen. Seht euch um. Sucht jeden Winkel ab. Die da, ha? Alles klar. Ich bin drin. Ruft mich, wenn ihr sie seht. Gut, kann ich jetzt bitte meine Waffe wechseln? Wäre das jetzt okay? Könnt ihr das jetzt akzeptieren, dass ich das gern will und das jetzt möchte machen? Danke, liebes Spiel. Ah, Moment, jetzt kann ich da noch ein Ding drauf tun. Ah. So, was haben wir denn da? Also Zielfernrohr hat das Ding eh schon drauf. Mod, was macht das? Macht den Schaden deiner Waffe nicht tödlich. Wer braucht denn so einen Scheiß? Okay. Ja, passt schon, passt schon. Oh, hoppla. Aber ich komm nicht rein. Bin aufgeflogen. Scheiße. Macht nichts, macht nichts. Jetzt müssen wir sie alle kalt machen. Ich weiß, das ist mein Jetzt kann dir niemand mehr helfen. Das ist ein bisschen eine doofe Waffe. Eben, wir wechseln auf die. Ja, ich muss jetzt da aber mal kurz da rein. Dankeschön. Vorher losballern, kommt immer gut. Ja. Die sind gut, gefällt mir. Ja, laden wir. Gibst mir mehr von dieser. Okay. Warte. So. Gibst mir Tana, meine kleine Katatana. Meine katatonische Tana. Das war das i-Tüpfelchen. Packen wir unseren Kram. Chillelabe, muss da vieles sein. So. Machen wir da mal den Scan. Sammeln diese, sammeln eins, sammeln diese. Aha. Smartwaffen erfordern einen Smartlink, um das volle Potenzial ihrer Zielsysteme freizuschalten. Statte dem Ripperdoc deines Vertrauens einen Besuch ab, um dir einen Smartlink installieren zu lassen. Okay. So. Das mit. Dort steht die andere. Dankeschön, Dankeschön. Warte im Wagen auf mich. Ja, chill de Leben, chill de Leben. Wo ist denn das da? Kann man da rein? Hey, lass mich durch. Genau. Ah, doch. Cool. Wow. Au. So, yeah. Cool, bin ich dabei. Bringt mir zwar nichts, aber ja, doch, da kann man Sachen klauen. Cool. Nee, nimm das. Brav. So. Ich wär schreit da rum. So. Wow. Ey Leute, ihr habt da ein Loch im Boden, ne? Nur so just for the information und so. Dreckig. So. Gehen wir diese. Ah, ficken. Aber da ist eine Sache, cool. Ja, alles mitnehmen, alles klauen, was nicht irgendwie angenagelt ist. So. Classic. Alles meins. So, just for the lols und so. Gell, Brudi? Mhm. Ja, Mann, alles mitnehmen. Jo, nochmal da raufgehen, nächste weiter schauen. Oh wow, da habt ihr euch einen Boden leisten, cool. Jo, oh. Da, wow, da hat's Analstöpsel und Dildos und okay, interessante Bar. So. Da sieht aus, als hätten die Leute da gewusst, wie man festet, hä? Oh, und teilweise ein bisschen übertrieben. Alles klar. Aber nur teilweise. Nur teilweise. Nur teilweise. Ja. Oh, guck mal, Handfächer. So. Gut. Haben wir alles. Tipptopp. Mach auf, okay. Da haben wir doch noch nicht alles. Ha, hallo. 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 Ich will nicht nehmen diese. Jetzt nimm auf diese. Ah, will er einfach nicht. Jetzt come on. Geh halt da raus. Ja. Okay. Moment. Da hat's noch etwas. Tipptopp haben wir das auch. Ja, coole Autos, Mann. Richtig nice. Gefällt mir sehr. Sehr gut, diese. Schuss, diese. Und dann haben wir da noch Sachen zum Mitnehmen? Ja, haben wir. Cool. Alles mitnehmen, alles sammeln, alles meins, gehört alles mir. Alles meins. Diese, ich will alles haben, gehört alles mir. Wer es findet, darf es behalten, okay? Das ist meins. So nämlich. So. So. Gut. Jetzt noch mehr Sachen. Da der Hayaduken da durch. So, geht ja. Gut. Diese gut, before we go, go. Ich nehme alles und keiner sagt mir no, no. Sonst ich habe meine Katana. Wow, ich hätte auch einfach können die Tür auftun, ich kann mich. Lol. Ich schwöre, ich raste nur aus. Ach, steig in den Wagen. Ach so. Einsteigen. Rutsch rüber, ich fahre. Aha. Ja, aber okay. Worauf wartest du? Ist ja gut. Ich überlasse das Fahren den Profis. Ja gut, dann fahr ich nicht mir. Alles klar. Endlich. Hast du dieses Auto wieder? Wow. Cool, ich hab Bildschirm vor mir. Das ist mal ein Auto, oder? Traumwagen. Kein Wunder, dass du ihn zurück wolltest. Meine bessere Hälfte. Ja. Siehst du? Hat auch ohne Mitch und Scorpion geklappt. Hör zu, Vi. Es ist noch nicht vorbei. Ach nein? Du hast doch die Ware. Und dein Auto. Aber nicht Nash. Er war nicht in Rocky Ridge. Das Arschloch hat sich nicht blicken lassen. Panam. Hör zu. Ich hab nen Plan. Ist mir egal. Wir wollten das Auto und die Ware zurückholen. Das haben wir gemacht. Sixth Street wartet auf eine Nachricht. Hör mir und einfach zu, verdammt nochmal! Ja, okay. Ich jetzt. weiß, wo ihr dreckiges Versteck ist. Wir nehmen den alten, unfertigen Freeway. Sie werden nicht mit uns rechnen. Das weiß ich genau. Was ist los mit dir? Lass uns erst den Deal mit Sixth Street abschließen. Wir reden später über Nash. Später? Wann? Nachdem er von unserer Aktion in Rocky Ridge gehört hat? Jetzt können wir ihn noch überraschen. Du willst jetzt die Ruffin-Basis stürzen? Mit der Ware unterm Arm, die wir gerade erst zurückgeholt haben? Der Ware passiert nichts. Wie? Ich muss das einfach machen. Verstehst du? Okay. Okay. Wo ist dieses Versteck? Nur ein Steinwurf von hier. Danke, Vi. Leck meine Eier! Ich hab ihm vertraut. Juckt mich nicht! Musst mir jetzt gar nicht wollen, irgendwie eure scheiß Geschichte erzählen. Alter, wir haben das anders abgemacht, du blöde Fotze. Wir haben die scheiß Auto, deine scheiß Ware und jetzt müssen wir noch den Scheiß machen. Was soll das? Ah. Aber komm, ich will es für den Wii jetzt da ein bisschen regeln, dass er sie noch bangen kann, darum nehmen wir... Ich weiß, wie du dich fühlst, ich verstehe dich! Ich verstehe dich. Ich weiß, wie du dich fühlst. Ich wurde auch mal von jemandem betrogen. Genau so. Hast du dich gerächt? Hatte keine Gelegenheit. Mir kam jemand zuvor. Aber wenn du sie gehabt hättest, hättest du es getan? Keine Frage. Ohne mit der Wimper zu zucken. Bringen wir es zu Ende. Bist du bereit? Holen wir ihn uns. Okay. Du weißt safe, wo du hinfährst. Hallo? Nein? Okay. Der gehört mir. Ja. Geschütz, Geschütz. Ja, dumme Idee gewesen. Ist es weg gewesen. Na los, auf sie! Voll. Ja, warte mal. Okay. Uäh. Schnell laden, schneller laden. Uäh. Oh, mi down. Mi sorry. Entschuldigung. Bin ich tot. Letztes Checkpoint neu laden. Si sorry, aber. Ah. War's wert. Okay, dann machen wir das jetzt mit Schusswaffen und haltet uns da doch ein bisschen zurück. Warte. Ich sitze falschen Platz. Ich hocke hier drin. What the fuck? Jetzt bist du dran. Los, wie holen wir sie uns? Was denn, Arschloch? Hast gedacht, So, ich lass dir das... okay. Jetzt schauen wir zuerst mal da, nämlich Levelaufstieg haben wir wieder Sachen zu machen und das mal mache ich am besten bei Gewehr ein bisschen. So. Okay, was haben wir da? Ja, nehmen wir, mehr Schaden ist immer gut. Ja, aber irgendwie ruhiger Ziele oder weniger Rückstoß. Komm, also. Gebt mir doch etwas Gutes, Mann. Ah, nehmen wir den da, die Hinrichtung. Kritische Trefferchance noch erhöhen, das ist auch gut. Aber halt nur, wenn ich aus der Deckung schiesse, ist das dort. Ha? Gut, und dann will ich aber auch noch beim Leben, kann ich da irgendwie noch mein Leben ein bisschen... Nein. Nein. Ah doch, da, klar. Blöd, das war erst bei 1 gewesen von der... Okay, cool. So. Easy. Durchgehen? Ja, warte, jetzt muss ich da noch meine Waffe. Diese. Bleib bei mir, wie! Halt deine Scheißfresse! Und, jetzt muss ich mich schon wieder healen. Ja. Na los, auf sie! Scheiße, ich blute! Ah, fick. Digga. Na los, ihr Schlappschwänze! Voll ins Köpfchen. Ah, nochmal. Nämlich, so läuft das. Der gehört mir. Das waren alle. Was? Das waren alle? Das kann nicht sein. Eben, da oben hat's noch. Du hast es so gewollt. Vorsicht! Da kommt von der anderen Seite. Das ist nicht immer so. Ja, gut. Oh, hi! Hi! Alles für die Gang. So, verwünscht. Не надо! Я не хочу! Ich spreche nicht schon lange. Knarre auf! Du kannst hier drauf gehen! Alles Gute kommt von hinten, du Gute Bastard. Arbeit, V! So. Geil, geil. Oh, ich bin zu schwer, ich bin zu schwer. Moment, Moment. Inventory, Inventory, mein Rucksack. Aber der noch nie zwei, ja. Ja gut, dann lassen wir da mal eine gehen, so. Oder warte, ich mach gescheiter zerlegen. Gut, jetzt habe ich auch etwas dafür bekommen. Schön, schön. Hammer, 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 Hammer. Oh! Ja, der lebt noch. Schnell mal. Leck, bist du sicher. Jemand muss diese Position übernehmen! Das alles meins. Alles meins, alles meins. Gehört alles mir. Ist mir egal, dass ich überladen bin. Fuck you! Fuck you! Bäh. So. Ah, guck mal, da liegt etwas Legendäres. Widowmaker. Geil, geil. Ist ganz viel zum Einsammeln. Nice Scheiß, nice Scheiß. So. Ich bin absolut übelst überladen, aber ist mir egal. Mir kommt jetzt noch mehr mit, Diggi. Noch mehr, Alter. Noch mehr, Mann. Noch mehr, Alter. Noch mehr. Ja, jo. Jo. Ah, da ist die Treppe, okay. Ah, warte mal. Da hat's noch etwas. Habe übersehen diese. Fast diese. Gib mir eine Schallplatte. Hm? Interessant. Okay. Gut, jetzt gehen wir da ganz, ganz gemütlich wieder zurück. So ganz langsam, ganz langsam. Immerhin ist es nicht eins von diesen Spielen, wo du dich gar nicht mehr kannst bewegen, wenn du überladen bist. Das ist nervig. Ja. Nehmen. Oh no, ich habe etwas dort oben vergessen. No, verdammt. Hüpfen diese gut. Hüpfen, gehen da hoch. So. Nochmal schnell. So. Einfach, dass wir safe alles haben. Ja, yeah, können wir da durch. Quatsch schnell. Cool. Alles mit, nehme mit, diese meins, alles meins, gehört mir, diese gut, will verkaufen, diese alles meins. So, irgendwas ist doch da noch. Hallo. Rogue. Panam. Wie sagtest du nochmal? Ich soll meine Probleme und meinen Scheiß selbst erledigen? Nash ist tot. Ein Stück Scheiße weniger. Zufrieden? Yeah. Und die Ware für Sixth Street. Nash kann sie nicht mehr ausliefern. Aber wenn du mich lieb darum bittest, kann ich dir vielleicht helfen. Ich habe mir meinen Anteil vorher auszahlen lassen, Schätzchen. Aber ich bin gerührt. Hab mich gefragt, ob du den Deal während deines Rachefeldzugs nicht vergessen hast. Fuck! Lass uns hier verschwinden. Ja, Mann. Gehen wir. Aber da geht's doch noch irgendwo hin. Wer weiß, vielleicht hat's dort hinten noch etwas. Ja. Da sind Sachen, wo ich nicht rankomme, oder? Ja. Gut. Geht's denn da hin? Was das Problem ist, je weiter ich da hinten laufe, desto länger brauchen wir nachher wieder zurück zum Auto. Logischerweise. So. Aber ich will gleich wissen, was es da hat. Vielleicht auch gar nicht. Wäre alles unnötig gewesen. Alles unnötig. Es sieht tatsächlich so aus. Nein, ich bin überladen und muss da einfach langsam laufen. Ah, hast du zu viel Zeug rum. Mhm. Aber ich will es nicht zerstören oder so. Lieber verkaufen. Verkaufen, alles verkaufen. Wieso nicht zerstören? Weil braucht Money, brauche keine Parts diese. Bin noch nicht so weit. Scheißen auf Parts. Diese Money wichtig, Brede. All I want is money, money, No Kommentar, Bruder. No Kommentar. Ja, sehr, weil du weißt, ich habe recht. Ja. Rogue ist eine verbitterte kalte Merde. Ich glaube, sie hat das Ziel aus den Augen verloren. Soll das heißen, sie war mal lieb und fürsorglich? Ha, der war gut. Das ist eigentlich das einzige Wort, wo ich vom Französischen geil finde. Merde. So, jetzt haben wir da hinten. Weißt du, denkst, das ist irgendetwas Nettes, aber dabei... Ja, das kommt halt darauf an, von wo das du kommst. Ich kenne halt vom Italienischen noch das Merda und das, ja, hey, Boss, ich hab einfach dann zu wissen, was Merd bedeutet. Nee, keine Verarsche. Lass uns treffen am Sunset Motel. Je m'appelle Jacques Merde. Ich weiß, dass du es ernst meinst. Ich werde da sein. Okay, Treffpunkt ist ausgemacht. Gut. Wir übergeben die Ware und dann geht's mit Hellman weiter, okay? Ja, endlich. Klingt nach Spaß. Hm. Sonst was läuft? Bei mir nicht. Ja, ich habe da die andere da neben mir gemeint. Aber ich glaube, du hast gerade die Frage für sie beantwortet. Okay. Ja, sie startet einfach nur geradeaus und fährt und ignoriert mich. Fotze. Schön hier, viel Land. Jungs, was geht? Lass mich reden. Riecht's nach Ärger? Nein, glaub nicht, dass was passiert. Also, ja. Ah, fick die Hähne. Hey, Boss. Panam! Wie geht's Nash? Geht nicht ans Telefon. Musst ihn nicht mehr anrufen. Ist nicht nötig. Du hast Eier, Mädchen. Wer ist das? It's me. Ein kleines Geschenk für mich? Ich sag da mal nicht. Ein Partner. Hier. Erstklassige Ware. Mhm. Und? Alles in Ordnung? Check deinen Kontostand. Sollte in ein paar Minuten fett anwachsen. War mir ein Vergnügen. Aber ich dachte, Rogue bezahlt mich. Das war gute Arbeit. Hast dir Trinkgeld verdient. Gehen wir. Ja. Cool. Ist gut gelaufen. Mhm. Komm, lass uns das feiern. Okay. Gut. Ja, ist ein bisschen zu gut gelaufen. Die Ruffen sind tot, Sixth Street ist zufrieden. War doch ein guter Tag für Panam Palmer. Okay. Haha, Fliege erwischt. Shabam. Gut. Also. Ja, du musst mir jetzt da nicht so anficken. Der Tag ist noch nicht vorbei. Noch kannst du mir richtig auf den Pisser gehen. Oh shit. Komm schon. Alles gut. Neuer Auftraggeber oder neuer Freund? Einmal darfst du raten. Alles klar bei dir? Haben diese Sackgesichter in letzter Zeit Ärger gemacht? Die Raffen? Nein, alles ruhig. Klar kommen die wieder, aber wir haben schon Schlimmeres überstanden. Was darf's denn sein? Joseph, 2. Dieses Paket von Sixth Street, was war da überhaupt drin? Hast du nicht reingeguckt? Haloperidol. Medizin für die Cyberpsychos unter uns. Verticken Sie die? Ja, haben Deals. Mit illegalen Kliniken und Rippern. Also, trinken wir auf deinen Thorn. Danke für alles, Partner. Heiß Ding. So, habe ich es jetzt geschafft? Darf der Weed dich jetzt ficken? Nicht? Noch nicht? Okay. Danke nur. Zum Wohl. Wir schon noch an. Sag Bescheid, wenn du noch was willst. Was die Ruffen angeht, sind wir mit denen fertig? Oh nein, die Schiff sind wie Kakerlaken. Die wird man nie los. Aber für eine Weile sollte es ruhig sein. Die müssen sich erst aufraffen und den Staub abklopfen. Meinst du, du gehst zu den Aldecaldos zurück? Ich meine, nicht jetzt, klar. Aber irgendwann? Weiß nicht. Einerseits habe ich niemanden außerhalb des Clans. Scheiße. Ich kenne gar kein anderes Leben. Und andererseits? Will ich wissen, wer ich ohne meinen Clan bin? Wer wäre ich, wenn ich in Night City bleibe? Könntest noch mal von vorn anfangen, so wie ich. Mhm. Aber im Moment scheine ich irgendwie nur alle Brücken hinter mir einzureißen. Denkst du dabei an Rogue? Nein, aber danke für die Erinnerung. Wie? Meinst du, ich könnte mit ihr auch einen Neuanfang machen? Sie scheint ihre Eddies auf die richtigen Leute zu setzen. Du kriegst das schon hin. Okay, jetzt sind meine Bedürfnisse an der Reihe. Wie lautet der Plan für Hellmann? Ich habe mir schon ein paar Gedanken gemacht, aber ich muss erst mal darüber schlafen. Dann können wir über Details reden. Am besten nehmen wir uns hier zwei Zimmer, bleiben in der Nähe. Wir legen gegen Mitternacht los. Dann sieht uns keiner. In Ordnung? Vielleicht nur ein Zimmer? Gute Idee. Mauer hat in allen Zimmern zwei Einzelbetten. So sparen wir Geld. Nicht ganz, worauf ich hinaus wollte. Worauf wolltest du denn hinaus? Ich bin halt echt froh, dich getroffen zu haben. Ich dachte... Das bin ich auch. Hätte ein echt beschissener Tag werden können. Aber dank dir ist alles gut gelaufen. Vielleicht sollten wir das ein bisschen feiern? Klar, das sollten wir. Aber nicht heute. Bin total fertig. Haha. Noah, Okay. wir brauchen ein Zimmer. Einzelbett. Nur für heute Nacht. Ich gehe eine Runde schlafen. Könnt ihr... Bre, ich fick dir noch. Was geht? Alles klar da. Okay, ich geh mal. Nicht mein Problem. Schulz, Danke gleichfalls. am schön. Für all das andere, was du bis jetzt rausgelassen hast. Ah. Zuerst mal in dem Spiegel schauen, diese. Warum auch immer. Guckst du, hallo, it's me, Grinche. Da schön alles plündern von den Leuten, die ich jetzt gerade abgemurkst habe. Was passiert? Es kommen neue Leute, die abgemurkst werden. Ja, schön. Nein, Mann, es dauert zu lang, bis du mal alles rausgeplündert hast. Ja, du musst lang drücken, bis du geplündert hast. Und das hasse ich. Entweder habe ich einen Kurzschluss oder eine religiöse Erfahrung. Wenn du hier draußen Oh, ich verdammt. kommst du sie bei mir. Ich kann nicht. Ich bin wie? Misty? Oh, ne, Ich habe oh, ne, überartige Neuronen. Sei vorsichtig. What the fuck? Sollte sich das dringend mal ansehen. Alter, jetzt sind gerade irgendwie zwei, drei Sachen gleichzeitig abgelaufen. What the fuck? Inwiefern zwei, drei Sachen gleichzeitig? Wo gelabert haben. Oh, okay. Ich weiß jetzt nicht, was zu was gehört hat. So, okay. Yay, 100 Meter laufen. So ganz langsam. Ganz, ganz langsam. What the fucking Magier. Der ist einfach da durch das Betonding durchgelaufen. Da vorne ist Garage, diese eine gute... Ah, warte, gehen wir da erstmal verkaufen. Was Hallo. läuft in der großen Was bietest du an? Welt? Knarren. Die Besten in den Badlands. So, also erstens mal alle Junk verkaufen. Ja man, Dieser gut. Und ja, jetzt sind die da doch ein bisschen scheiße geworden. Okay, dann kann ich die mal verkaufen. Und Schön. Oh nein, jetzt habe ich die anderen mit dem Schalldämpfer verkauft. Ich voll Idiot, Mann. Egal. Die zu verkaufen und okay, gut, dann muss ich jetzt da erstmal meine Waffe wechseln, mal schauen, was ich da will behalten. Ups. Inventar, so. Die da wechseln. Hauen wir mal die rein. Und dann schauen wir mal, ob wir noch eine stärkere als die da haben. Nö, haben wir nicht. Okay. Interessant. Also doch die da, ne? Ist das nicht die gleiche? Okay, na gut, in dem Fall. Aber dann behalte ich die da zwar einfach, aber nicht mehr andere. Und zwar hauen wir gerade die rein. So, tipptopp. Okay, und den Rest können wir alles verkaufen. Ja? Aber die da nicht, die hat noch einen Schalldämpfer drauf. Warte, da muss ich das Zeug da zuerst abnehmen. Hallo. So, gut. Okidok. Dann die da wieder rein. Ich würde sagen, klatschen wir gerade das da drauf. Das ist ja ein LMG, das schiesst ein bisschen sprayend umeinander. So. Gut, gut, gut. Aber das ist noch besser als das, was ich drin habe. Okay. Interessant. Aber alles ist besser als die, die ich da drin habe. Ah, ich habe keine Ahnung, komm, wir tun jetzt einfach mal das da rein so und dann schauen wir beim Verkauf halt einfach, dass wir von ein paar noch eins behalten. Aber der Rest kann jetzt eigentlich loswerden. So. Fangen wir doch mal da unten an. Obwohl, nein, das da Das nehme ich wieder, Dankeschön. So. Easy, easy. Ups. Den da kann man verkaufen. Diesen da. Diesen da. Jojo. Geht so lang, um das Zeug zu verkaufen. Ja. Okay. Können wir da gerade da, glaube ich, so. Ja, voll. Gut. Okay. So. Haben wir alles ein bisschen verkauft, so sind recht viel leichter wieder. Gut. Und dann mal schauen wegen Anziehsachen so. Mindestlevel 13. Das sieht doch eh Gangster aus. Yeah! Sieht beknackt aus, aber das passt. Das lassen wir drin. Gut, was haben wir da Neues? Ist stärker als das, was ich habe. Cool, cool. Okay. Ja gut, dann nehmen wir gerade das, oder? So. Easy, easy. Für die Runde haben wir auch etwas Neues. Passt. Okay, da haben wir nichts gefunden. Voll easy. Schuhe. Besser. Dieser Gott. So, okidok. Was haben wir da noch? Ah. Mhm. Ja, ja, logisch. Dann tun wir das da rein. Und ja, gut ist. Okay, passt so, läuft. Jetzt kann ich da noch kurz aufleveln. Was machen wir den da? Ein bisschen stärker, passt. Okay, so. Hey Judy, was gibt's? Wie? Kannst du herkommen? Jetzt gleich? Ist was passiert? Ja. Komm bitte. Aha. Okay. Ich kann wieder gerne, voll cool. Kann ich dir helfen? Nein, kannst du nicht. Bin aber gleich fertig. Die Ruffin haben mein Baby richtig zerfickt. Ja. Hast du gut geschlafen? Tipptopp, Wie ein danke. Stein. Und du? Du? Hast du gut geschlafen? Ich glaube, du hattest Albträume. Hast ein paar Mal geschrien. Wirklich? Mach dir nichts draus, ich bin's gewohnt. Als Mitch und Scorpion aus dem Krieg zurückgekommen sind, haben sie sich jede Nacht im Bett gewälzt. Monatelang. Irgendwann legt sich das. Mhm. Wollen wir es hoffen. Ist dir was Gutes eingefallen? Für Hellmann, meine ich. Was sehr Gutes. Ja. Pass auf. Okay, ich höre. Der Schraubenschlüssel sind wir. Der Cutter ist der AV. Und da, wo der Schraubenzieher ist, muss der AV abstürzen. Fragst dich sicher, wie wir ihn dazu bringen. Etwa mit deinem Geschütz? Das kommt woanders zum Einsatz. Damit verpassen wir so einem gepanzerten AV nicht mal eine Delle. Oh, Aber es okay. gibt eine andere Lösung. Hier, die Klemme. Das ist ein Satellitenkraftwerk. Aha. Satellitenkraftwerk? Ja, da müssen wir einbrechen. Aha, soweit alles klar. Und dann? Und dann jagen wir dem AV einen fetten EMP rein. Warum frage ich überhaupt? Sobald der AV in Reichweite ist, lösen wir einen elektromagnetischen Puls aus. Das sollte die Bordelektronik killen. Soll heißen, die Motoren fallen aus? Nicht nur die Motoren. Alles. Antrieb, Navigation, Kommunikationssysteme. Okay, das tönt eigentlich cool. Bist du nicht etwas zu optimistisch? Woher wissen wir, dass der AV über das Kraftwerk fliegt? Wissen wir nicht. Das macht aber nichts. Wirst schon sehen. Wird ein ziemliches Abenteuer, aber du wirst es nicht bereuen. Ich habe alles genau geplant. Sehr gut. Na gut, dann los. Ja, spring rein. Ist kalt. Sure. So. Einsteigen. Okay, ja, tönt logisch. Wir benutzen irgendwie einen Satellit zum Inficken. Alles klar. Wem gehört das Kraftwerk? Regierung oder Konzern? Macht Das das können einen wir Unterschied? natürlich auch Wer einfach so. kontrolliert denn bitte die Regierung? Ich will nur wissen, wem wir gleich auf den Schwanz treten. Wie? Sieh dich um. Es ist simpel. Alles, was du siehst, gehört einem Konzern. Ganz anderes Thema. Was ist das Abgefahrenste, das du je geschmuggelt hast? Hm? Spielen wir jetzt Wahrheit oder Pflicht? Ja, Mann. Sag's. Den stellvertretenden CFO von Kaukas. Das nennt sich Chauffieren, nicht Schmuggeln. Er fuhr im Kofferraum mit. Tot. Okay. Tot? Ja, ja. Echt? Eine lange Geschichte. Vielleicht erzähle ich sie dir mal. Geschmuggeltes Leiche, alles klar. Läuft. Boah, ich habe gerade meine Bon vor dem Umkehren gerettet. Geile Scheiße, Alter. Ich habe dem die Reflex wie Batman. Warum habe ich jetzt die Facecam nicht eingestellt gehabt? Verdammte Scheiße. Nie gesehen, dass jemand wie cool ich bin. Du machst den Konzern gerne Ärger. Wie kommst du denn auf die Idee? Obwohl, wenn ich's mir recht überlege, Rogue, Nash, die Ruff. Wir sind fast am Damm. Legen wir einen kurzen Stopp ein. Okay. Sinken wir dich mit dem Geschütz, Tom. Ich will, dass du das Geschütz benutzen kannst. Das verbessert unsere Chancen. Ja, das glaube ich dir. Verbinde dich. Wie verbinde ich mich? Direct Link? Wie sonst. Die Buchse spinnt ein bisschen. Musst manchmal etwas rumwackeln. Okay. Bin verlinkt. Moment. Erst eine Diagnose. Scheiße, ich krieg ständig eine Fehlermeldung. Seltsam. Muss was anderes versuchen. Und hier, Panam, hier kommt Johnny. Mitten im verfickten Nirgendwo. Gute Arbeit, wie. Hey, ich glaube, dein Implantat hat einen Virus. Das in deinem Nacken. Ich weiß, aber kein Grund zur Sorge. Ist nichts Gefährliches. Für dich vielleicht nicht, aber mein Auto hat nur Standard-Security-Software. Wenn das was Fortschrittliches Nein, ist. nein. Nichts Fortschrittliches. Eher ziemlich verstaubt. Hast du einen Clown gefickt? Wenn das alles vorbei ist, solltest du zu einem Ripperdoc. Ja, Mama. Ja, ich mag den Johnny. Okay. Okay. Wird Der schon Sonny Boy, ja? Siehst du den Haufen Müll da? Feuer einen kurzen Feuerstoß drauf ab. Gut. Nächstes Ziel. Einzelschuss. Ah, Ziel, da. Okay, ein letztes Mal. Schieß etwas länger. Sehr gut. Ich glaube, wir haben's. Na, also war doch gar nicht so übel. Die Kalibrierung ist okay, aber deine Software könnte ein Update vertragen. Scanner, Steuerung, alles mehr als 2 Generationen alt. Selbst in der Grabbelkiste auf dem Kabuki-Trödelmarkt gibt's bessere Tech. Ich kann dir helfen, was zu finden. Sicher. Viel wichtiger ist, dass es jetzt erstmal hier läuft. Und? Wo ist dieses Kraftwerk? Wirst du gleich sehen. Ich kenne Stelle, von der wir einen guten Überblick haben. Will nur sicherstellen, dass hier sonst niemand ist. Du sabotierst ein Konzernkraftwerk, überfällst einen Konzerntransport, entführst einen Konzerner. Wirst du dich selbst gern Konzern sagen oder willst du auf was hinaus? Weißt du was? Du erinnerst mich ein bisschen an mich selbst. Vor 50 Jahren. Ohne das Charisma und den riesigen Schwanz. Vielleicht können wir miteinander auskommen. Vielleicht ist da was dran. Was uns passiert ist, muss einen Effekt gehabt haben. Du bist mir ähnlicher, als du denkst. Wirst schon sehen. Das ist aber nichts Einseitiges. Vielleicht wirst du mir immer ähnlicher. Auf keinen. Ja, sind wir schon da. Jetzt habe ich gerade meine Bombe gemacht. Alles klar. Fotze. Die Gegend sieht völlig leer aus. Keine Patrouillen. Das große Teil da ist der Kollektor. Und siehst du diese Antennen? Mhm. Jede Antenne empfängt Mikrowellenenergie von Satelliten im Orbit. Die werden dann in Strom umgewandelt. Okay. Oh, die Antennen ziehen sich die ganze Schnellstraße entlang. Mhm. Sie sind miteinander verbunden, praktischerweise. Wir müssen nur mit dem Kollektor rumspielen. Dann folgt eine Kettenreaktion. Und jede einzelne Antenne sendet einen Impuls aus. Der AV wird wie eine Fliege auf ein Spinnennetz zufliegen. Wir müssen den Impuls nur im richtigen Moment abfeuern. Holen wir das Teil. Sobald wir am Kraftwerk sind, kümmere ich mich um eine Umgehung für den Zünder. Du überlädst die Systeme. Aha. Systeme überladen? Ei, ei, Ma'am. Wann ist mein Einsatz? Hoffe natürlich, dass es nicht allzu kompliziert ist. Ist es das? Sollte es nicht sein. Du drehst einfach alles so weit wie möglich auf. Bis zur Unendlichkeit. Und noch viel weiter. Und was jetzt? Jetzt warten wir. Sollten unsere Ankunft auf dem Flugplan des AV abpassen. Läuft. Und los geht's. Okay. Hast du sowas schon mal gemacht? Einen AV runtergeholt? Alleine? Nein. Warum fragst du? Rogue hatte wohl recht. Wie? Sie meinte, du wärst gut und sie hat recht. Ja, in der Hinsicht schon. Aber noch haben wir den AV nicht. Also warte lieber, ehe du dich in Rogues Heiligenschein sonnst. Weißt du, ich glaube, ich weiß jetzt, wie du tickst. Ach, tust du das? Was willst du? Die Mission durchziehen oder beweisen, dass Rogue Unrecht hatte? Fick dich. Ich mach einfach beides. Ah, cooles Spiel, cooler Humor. Boah, ey, voll der Slalom da am Fahren, Alter. Na, ich sehen's. I am seeing it. Hey, du, weißt du eigentlich, dass wir da jemanden auf dem Rücksitz haben? Da, so, das, ja, egal. Ah, du meinst der geisterhafte Sieg da. Okay. Vor. Wir sind bald da. Ich habe mir gestern habe ich den letzten Film vom Dings angeschaut von denen. Bill und Ted. Halt dich fest! Könnte etwas ruckeln. Bist du Ist bereit? irgendwie hure komisch gewesen. Okay, ich bin bereit. Was hast du getan? Was soll das, Elise? Drohnen! Die erledige ich. Mino, Mach lieber Mino, schnell, ehe sie Drohnen. uns treffen! Ja, Gut, das reicht. habe die weggedroht. Aber wir müssen uns beeilen. Ja, ich weiß, wir müssen beeilen. Alles gut, alles gut. Um. Schakalaka. Geh die Steuerung suchen. Ich verbinde den Zünder. Schnell wie. Okay. Ja, ist schon so gut wie erledigt. Ja. Shit! Schnell, schnell, schnell. Wir da alles überlasten. Alles überlasten. Alles muss überlastet werden. Alles! Das nehme ich mit, das Feuerzeug. Sehr cool. So. Halt den Fresse Steuerung suchen. Ich überlaste diese gut. Ja. Aber irgendwie geht's mir während dem nicht so gut. Was ist los mit mir? Alles blitzt vor meiner Fresse. Was ist da los? Ah, einsteigen. Gut. Siehst du das? Leuchtet und blinkt wie ein Weihnachtsbaum. Bis zum Anschlag. Da hast du's, Mädel. Ding, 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 blinkt hier so cool, blinkt hier so cool. Rückwärtsgang und nochmal Gas. Wie scheiße, du musst raus da, bevor der Chip kaputt geht. Danke für den Hinweis. Wollte gerade meine Picknickdecke ausbreiten und mich für ein schönes Sonnenbad. Ich mein's ernst. Pass auf, die nächste Welle könnte... Johnny? Johnny? Hä? Ja, das ist jetzt irgendwie ein bisschen verspätet gekommen, hä? Bin ich ein bisschen zu schnell gewesen? Entschuldigung. Ich bin okay. Hat Sinn gemacht für mich, dort zu jedem Bildschirm rennen und kurz klicken. Jetzt verpiss dich von hier. Vielleicht nicht der sauberste Job, aber immerhin. Was ist mit dem Zünder? Hat es geklappt? Ja, hat geklappt. Das Signal bleibt auch stabil. Wir müssen nur weit genug wegfahren, damit uns der Impuls nicht auch umhaut. Diese Klippe, dorthin. Von da haben wir die Antennen im Blick. Und dann... Okay. Und da sind wir jetzt wirklich genug weit weg. Safe, ganz Hier. sicher. Wollte schon immer mal so einen fetten roten Knopf drücken. Ja, Mann. Woher wissen wir wann? Der rote Knopf, diese Keine gut. Sorge, ich habe alles Ja. im Blick. Warte einfach auf mein Signal und löst dann den Impuls aus. Wir werden aus allen Wolken fallen. Und Verstanden. übrigens, wir schießen gleich Kang Tao Eigentum im Wert von Millionen aus dem Himmel. Ja, Wie geil. fühlt sich das an? Zeug hochjagen. Genau das, was ich jetzt brauche. Und genau das, was ich hören wollte. Yeah. Merkst du das? Was? Wie ruhig es ist. Das Summen der Stadt. All die Stimmen und Gerüche. Alles weg. Der Wind verstärkt es noch. Hatte schon vergessen, was Stille ist. Obwohl, vielleicht nicht die Gerüche. Ich meine, die Kojoten? Schwer zu überriechen. Dachte, das wäre der Duftbaum in deinem Thorn. Aha. Leck mich. Konzentrier dich besser auf den AV. Halt die Augen offen. Ich halte die Augen offen. Da ist er! Kommt aus Pacifica! Alles klar. Halt dich bereit. Noch eine Sekunde. Noch eine. Jetzt! Boom. Da ist er. Scheiße, was ist los? Fuck. Oh, Schöne oh nicht gut. Scheiße. Ah, jetzt aber. Cool. Panam, die Die Motoren laufen noch. Scheiße! Sie entkommen! Die gehen nirgendwo hin. Wir müssen los! Nur einen Moment. Panam, was soll das werden? Okay. So macht man Oh, das. guter Wir Schuss. sind an Höhe. Wir haben den Bastard. Holen wir ihn uns. Wir haben ihn. Nach diesem Knall kann der sich nicht in der Luft Wir halten. werden landen oder abstürzen. Hast du das mitbekommen? Over. AV. Ungekennzeichnet. Verliert an Höhe. Mitch, Scorpion. Scheiße, was machen die hier? Generatoren. Folgt dem AV, ich komm gleich nach. Mitch, Scorpion. Batterie Ich sollte- bin's, Panam. Bleibt weg von dem AV. Wiederhole, nicht dem AV nähern. Unterwegs. Werd die Party wohl ohne dich anfangen. Das ist Kantau. Wartet auf mich. Oder verpisst euch am besten. Sie wollen den Überlebenden helfen. Aber das sind Konzerne. Sie hören mich nicht. Der Impuls blockiert mein Signal. Scheiße. Oh, du. Ich hab drei auf dem Radar. Drohnen. Ja, mach dich bereit. Yes, Sir. Sie wollen uns aufhalten. Lassen wir sie aber nicht. Wir müssen zu Mitch und Scorpion. Panam, Problem. Ladehemmung. Scheiße. Nicht schon wieder. Ich mach das. Halt dich gut fest. Ich schalte auf Autopilot um. Nicht so toll. Verficktes Teil. Kleben uns am Arsch. Panam! Weiß! Verdammte Verschlüsse! Geh nicht auf! Hab's gleich! Panam! Oh. Alles gut. Geht schon! Okay, jetzt sollte es klappen. Cool. Zumindest vorübergehend. Mehr brauchen wir gar nicht. Schön. Das war's. Die Drohnen sind down. Und sie ist tot. Video ist ja ein paar Sekunden hinterher. Okay, eine Sorge weniger. Ah, Ja, die Drohne. Panam, bist du verletzt? Scheiße, Querschläger. Kommst du klar? Ich komm schon durch. Keine Sorge. Ist das das Video, also der Stream, wo so Einfach weiter auf rumspacht, oder? laufenden Frequenz labern, damit sie euch Spiel garantiert vom Game. bemerken, was? Ich werd nicht mehr. Okay. Irgendwas stimmt nicht. Hast du diese Schüsse gehört? Wie, ihnen ist was passiert? Wir checken das. Ich sehe das Wrack, aber weder Scorpion noch Mitch. Ja, let me out here. Abgelaufen. Scheiß drauf. Wie? Verbinde dich mit der Drohne. Wir scannen das Areal. Wir brauchen einen Lagebericht. Los geht's. Verbindest du dich mit der Kamera? Wie? Wenn sie die Aldecaldos haben. Mitch und Scorpion, ich kann einfach nicht. Ich weiß. Verbunden. Hab die Kontrolle. Kampfdrohnen. Die So, Verteidigungssysteme Scanner sind muss ich aktiv. benutzen. Ich honk. Sie haben das Areal abgesichert. Sie warten auf Verstärkung. Scheiße. Da ist noch irgendwas. Wie, das sieht nicht gut aus. Nein, nein, nein. Okay. Ja, da hinten. Mitch! Er lebt! Sie haben ihn! Clan? Ja. Aldekaldos. Sie sind tot. Alle. Was, wenn sie... Da ist noch der Mitch. Keine Sorge, das kann man so nicht sagen. Ja, der zerfetzt uns, wenn wir zu nah kommen. Werden wir den irgendwie los? Vielleicht. Aber dafür müssen wir ihn erst erreichen. Was haben wir da sonst noch Da so? sind 5 Kangs auf Patrouille. Ah, das wär's. Okay, trenne die Verbindung. Gut, machen wir. Hier läuft. Ohne diese verdammten Funklöcher hätte ich sie warnen können. Das ist alles meine Schuld. Warum zur Hölle mussten sie dem AV folgen? Diese Idioten! Hey, wir haben Mitch gesehen. Sicher haben sie auch Scorpion. Wir holen die beiden da raus. Falls sie noch leben. Sie leben. Alles wird gut, okay? Vorsicht, der Raketenwerfer zerfetzt uns, wenn wir uns nähern. Okay. Die blieb im Ich habe Auto. folgenden Plan. Du bleibst im Auto und ich... Mach mal halblang, kommt nicht in Frage. Ich komme mit, das sind meine Leute. Panam, ich habe schlechte Neuigkeiten für dich. Du bist verletzt. Warte im Auto. Ich versuche, den Raketenwerfer auszuschalten. Na gut. Ich habe noch Mitchs Gewehr. Ich gebe dir von hier aus Deckung. Gute Idee. Okay. Also los. Gut. Dann schauen wir jetzt gerade mal. Da haben wir doch noch diesen da. Hauen wir mal den rein, so. Na los, auf sie! Okay, der Geschützturm, wo ist denn der? Ich weiß nicht, wo ist. So schnell werdet ihr uns nicht los! Ist dieser Geschützturm, diese? Oh, nein. Okay, blöd gelaufen. Sehr blöd. So. So. Ah, schön. Gut. Habt ihr mal. Hör auf. Ah, muss ich das irgendwie von da innen ausschalten, oder was? Auch heiß. Ah, von da. Okay. Super. Der Weg ist frei. Komm zu dir. Warte auf Panam. Panam, komm her, Panam. I'm under the water, please help me. Bist du falsche Seite, Panam? Aber betreten AV. Also. Okay, öffnen. Los, zurück! Zurück! Waffen fallen lassen, sonst schieße ich! Nochmal! Waffen fallen lassen! Sofort! Ganz ruhig. Noch können wir hier alle lebend Wir haben rauskommen. Verstärkung gerufen! Bullshit! Letzte Chance. Ha! In die Fresse, Alter! Wieso denken immer alle, sie sind voll safe, wenn sie jemanden vor sich anheben? Sobald du die scheiß hässliche Drecksköpfli raushebst, kann ich dich wegbumsen. Gehen wir. Wir konnten nicht zurück, Panne. Ja, eben, sie müssen ja komplett hinter dem Sieg sein. Ja, voll. Verloren. Aber das machen die meisten nicht. Nein, Der hier? Mitch, ein Mensch ist nicht der beste Schutzschild. es geht dir doch gut, oder? Panam, es tut mir leid. Ich kam zu spät. Nein! Nein! Bist du dir sicher? Nein! Er. Scorpion und deine Leute. Tut mir leid, dass wir nicht eher hier waren. Das waren gute Menschen. Die Besten. Sie hätten hier nicht sterben müssen. Ich hätte ihn aufhalten müssen. Ich hab's versucht. Er hätte auf dich auch nicht gehört. So war er schon immer. Verdammter Sturkopf. Ich nehme mal an, ihr wart für den AV hier draußen. Die Frage ist bloß, warum. Alles okay? Brauchst du irgendwas? Danke, dass du mir den Arsch gerettet hast. Tut mir leid um eure Leute. Aber ich muss weiter. Kiste. Erstmal hinsetzen. Warum seid ihr direkt zum AV? Habt ihr die Kennzeichnung nicht gesehen? Wir haben gesehen, dass er beschädigt war und wo er abstürzen würde. Nicht, dass er Kang Tao gehört. Ich dachte, die Leute brauchen vielleicht Hilfe. Und schlimmstenfalls gibt es was zu plündern. Hab mich ganz schön geirrt. Ja, scheiße, na. Kann passieren. Ich brauche den Mann, der im AV war. Weißt du irgendwas? Hast du was gesehen? Hab ihn mitgenommen. In unseren Autos. Wohin? Nach Westen. Kleine Einheit. Der Geleitschutz des Passagiers. Die wollen sicher die Zentrale erreichen. Also habt ihr den elektromagnetischen Impuls ausgelöst? Ja. Wir wollten euch warnen, hatten aber keine Verbindung. Wenn sie eure Autos genommen haben, können wir den Reifenspuren folgen. Panam, hör zu. Ich weiß, ist gerade schlecht, aber ich brauche Hellmann. Wie sieht's aus? Hilfst du mir? Ich halte immer mein Wort. Mitch, ich Na, werde Scheiße. diese Hurensöhne kriegen. Ich schwöre. Geh. Ich rufe die Crew. Um hier aufzuräumen. Wir lassen dir mein Hä? Auto hier, zur Sicherheit. Aber Vorsicht, das Geschütz klemmt manchmal. Wir nehmen die Motorräder. Klingt gut. Kang Tao hat den Kontakt zum AV verloren. Sicher suchen sie nach ihm. Beeilt euch. Aber Panam, Was? du kommst zurück für deinen Thorn, oder? Versprochen. Dann mal los, bevor das Rettungskommando kommt. Ja, Josen. Dann mal los, bevor das Rettungskommando kommt. Ja, chillen mal. Ja, machen wir uns an die Arbeit oder ich helfe dir, dich an Kang Tao zu rächen? Nein, eher nicht. Das habe ich gerade noch keinen Bock. Wie? Los. Wir müssen weiter. Hoffentlich sind sie nicht weit gekommen. Werden wir sehen. Die Reifenspuren fangen hier an. Folgen wir ihnen. Josen. Ah, okay. Ah. So, muss scannen. Verstanden. Ja, die waren hier. Vor uns. Dann nichts wie hinterher. Okay. Das waren alle. Aufsteigen. Cool. Moto fahren. Ich glaub nicht, Ui. dass ich Night City hassen würde. So gut kannte er dich? Wahrscheinlich besser als ich mich selbst. Er meinte, sobald ich die Stadt satt habe, decken wir uns mit Kittel ein und füllen ein paar Thermoskannen mit Kaffee und Whisky. Und dann fahren wir einfach los. Weg von allem. Klingt nach einem echten Abenteuer. Ich sehe nur bröckeligen Zement und Rost. Wenn Sie hier Ihre Freunde rufen wollten, war das sicher ein böses. Hey, ich weiß. Aber du lebst. Wow. Hinter dem Lieferwagen! In der Tat. Sie alle weh! Ja. Das ist für meine Freunde, ihr Arschlöcher! Mach was sterben tun du. Benim telefonumda oynatmaya Nein. Jetzt gib mir das. Sorry, das ist mein Sohn gewesen. Alles gut, alles gut. Oh ja, was für eine Show! Ich kann nie für entschuldigen, wegen da Familie kommt und so. Hallo. Alles gut. Scannen diese. Habe gescannt. Ja, aber jetzt mach auf mal. Also, da. So. Na los, ihr okay. Schlappschwänze! Es ist gegangen. Der ist gechippt! Neutralisiere die. Ah, okay. Ist optional. Was für optional? Nein, das machen wir gerne. Geschützturm! Wo? Ah, das da. Ach so. Easy. Haben wir da so schnell irgendwo? Scheiße, wir sind ungeschützt! Ah. Oh, der ist schon tot. Ziemlich beeindruckend, Schnell ich geb's ja zu! Den Rest muss Hellmann mitgenommen haben. Wenn sie es schaffen, sich neu zu formieren und Hilfe zu rufen, sind wir am Arsch. Dann sollten wir uns beeilen. Okay. Yeehaw! Da lang, ne? Ein paar sind an der Landebahn geblieben. Der Rest ist mit Hellmann mit. Hätte ich auch getan. Sie wollen ihre Leute rufen. Das Letzte, was sie wollen, ist ohne Verstärkung durch die Wüste zu fahren. Ich hoffe, Mitch hat die Aldecaldos kontaktiert. Diese verdammten Störungen. Sicher sind sie unterwegs zu ihm. Keine Sorge. Weißt du was? Diese Spuren führen den Hügel hoch zu einer alten Tankstelle. Wahrscheinlich halten sie Hellmann dort fest. Ja, können wir schauen. Ah, was? Okay. Okay, ich gebe dir Deckung. Easy. Aber ich gebe mir auch selber noch Deckung, also alles gut so. Drohnen, Patrouillen. Die haben sich hier eingebunkert. Verstehe. Dann muss Hellmann hier irgendwo sein. Aber wie, sieh mal. Die Zapfsäulen sind gut in Schuss. So sieht kein verlassener Ort aus. Sie haben vielleicht schon eine Extraktion angefordert. Finden wir ja bald raus. Geh hinein. Ja. Ihr kommt hier nicht lebend raus, ihr Hurensöhne! Scharfschütze! Oh nein. Ja, warte, ich muss nachladen. Scharfschütze. Ja. Das hat wehgetan. Ja, wo? Der eine ist Position gewechselt. Kopfschuss. Genau so! Da. Oh, ey. Könnt ihr endlich mal drauf gehen? Es geht mir auf den Sack, Mann. Ja. Alter, das ist... Weil Unity ist auch so ab und zu wieder verkackt, verbuggt. Ey. Letzten Speicherpunkt laden. Ja, das Assassin's Creed halt. Kass gibt's, Kass gibt's. Okay, ich gebe dir Deckung. Gibst du mir Deckung, ist aber lieb von dir. Okay, dann probieren wir Patrouillen. das nächste. Die haben sich hier eingebunkert. Verstehe. Dann muss Hellmann hier irgendwo sein. Aber wie, sieh mal. Die Zapfsäulen sind gut in Schuss. So sieht kein verlassener Ort aus. Sie haben vielleicht schon eine Extraktion angefordert. Finden wir ja bald raus. Ihr kommt hier nicht lebend raus, ihr Hurensöhne! Terroranschlag! Ah, Scharfschütze Nummer 1. Oh, verdammt. Ich bin drin. Hey, er muss hier irgendwo sein. So, next. Übernimm die Position! Flanke schließen! Das Gewehr ist noch geil. Von jetzt. So, Problem oder so? Wo kommst denn du her? Oh verdammt. Hier habe ich keine Muni mehr. Nicht so toll. Gut, dann kurz da reinschauen. Und das wechseln zu dieser. Ist auch okay. So. He is down. Reißt euch zusammen! Oh fuck, oh fuck, oh fuck. So, gut, sind wir wieder full live. Okay. Was haben wir da so? Oh, da liegt einiges um, ja. Sieht alles irgendwie kaputtbar aus. So, jetzt muss ich nur noch irgendwie... Ah, alles haben wir gerade wieder so verkommen. Hat's noch Zeug? Cool, cool. Wer schickt dich? Hey, ganz ruhig. Wir müssen reden. Wer? Yorinobu Arasaka? Willst du mich zurückbringen, oder? So ein dreckiger Hosenscheißer. Entweder heult er gleich oder er rennt weg. Stopf ihm endlich das Maul. Kein Fan, vermute ich. Er ist auch nicht gerade ein Fan von dir. Der Pisser weiß gar nicht, vor wem er mehr Angst haben soll. Vor dir oder Arasaka. Nimm's nicht persönlich. So. Du wolltest doch Takemura informieren, wenn du Helm anhast. Ja. Ah ja, voll. Sekunde, ich rufe ihn an. Takemura, Wanderung. Aber denk dran, du hast Hellmann. Das ist ein fettes Ass im Ärmel. Versuch, was damit zu erspielen. Takemura hat mir das Leben gerettet. Schon vergessen? Weil es für ihn von Vorteil war. Reine Eigennützigkeit. Du kümmerst ihn einen Scheiß. Takemura, gute Nachrichten. Ich hab Hellmann. Lebend? Was hat er gesagt? Natürlich lebend. War nicht gerade sonderlich gesprächig. Ich bringe ihn ins Sunset Motel. Ich bin unterwegs. Behalt ihn dort, bis ich eintreffe. Verstanden. Bis dann. So, hochheben. Gut. Bring ihn besser irgendwo hin, wo ihr in Ruhe reden könnt. Ja. Jo, machen wir doch. Da was raus. So. Deine Oh. neuen Schumbas sind da. Ist er das? Das ist er. Bring ihn raus. Wirf Oh, ihn wow. aufs Motorrad. Das sind einige. Nicht bewegen, okay? Die Kavallerie ist da. Mitch hat ein paar Aldecaldos gerufen. Alles sicher. Uns hat niemand auf der Straße gesehen. Aber wir sollten trotzdem verschwinden. Was hast du mit ihm vor? Also, danke fürs Zuschauen, fürs Stream. Jo. Und bis demnächst. Peace. Ist schon vorbei. Wie? Und sie hören das eh nicht. Also. Ah, okay. Ich muss ihm nur ein paar wichtige Fragen stellen. Dann hoffe ich, dass du ein paar wichtige Antworten kriegst. Hier ist alles erledigt. Alles sicher. Lange nicht gestreamt, glaub ich. Hab gehört. Mitch verdankt dir sein Leben. Wie und Panam. Die beiden haben meinen Arsch zusammengerettet. Ich hoffe, er war es wert. Saul, ich habe versucht, Scorpion zu warnen, aber er... Vielleicht kann ich irgendwie helfen? Ich glaube, du hast genug getan. Ich wollte ihn Ja, aufhalten. weil, soviel ich weiß, die Haupt... Bitte, Klar, wart. dreh dich einfach um und scheiß auf alles. Darin bist du ja der Beste, nicht wahr? Hör zu, das war wirklich nicht Panams Schuld. Pass auf. Du und ich, wir sind keine Freunde. Außerdem hat ja noch nie jemand irgendwen beschuldigt. Ja, klar. Panam hat mir nur geholfen. Wenn ich nicht gewesen wäre, wäre der AV nicht abgestürzt. Und Scorpion und seine Leute wären nicht hingefahren. Das ist die Wahrheit, Saul. Ein Aldecaldo ist immer für sich und seine Leute verantwortlich. Die Umstände ändern absolut nichts daran. Vielleicht sollte Panam sich fragen, ob sie noch ein Aldecaldo ist. Scheiße, verdammt. Mach dir keine Sorgen wegen Saul. Der kriegt sich schon wieder ein. Ist mir sowas von egal. Du bist ihm aber nicht egal, Panam. Als er gehört hat, was passiert ist, hat er uns befohlen, euch zu folgen. Er hat sich Sorgen gemacht, dass dir was passiert. Er hat das... Hört zu. Vielleicht versteht ihr euch gerade nicht. Aber du gehörst zur Familie. Und Saul würde alles für die Familie tun. Ich frag mich halt, ob ich echt noch zur Familie gehöre. Hey, das weißt du genau. Komm zurück zu uns. Versteh schon. Tut mir leid, das eben. Manchmal wird's bei uns ein bisschen überdramatisch. Aber ich kläre das schon. Und du pass auf dich auf, okay? Ja, klar, immer doch. Und, was jetzt? Zurück nach Night City? Ja, ich meine, glaub schon. Ich muss mal ein bisschen nachdenken. Über alles. Denke, das wär's. Bis zum nächsten Mal. Ich komme, ihr habt eine Minute. Hauen wir ab. Bis zum nächsten Mal. Pass auf Scorpions Motorrad auf. Ist jetzt deins. Chillig. Okay. Ja. Okay. Ist gut. Dann wäre das Thema abgeschlossen und wir gehen jetzt weiter zum Takemura Namahara Tima Tamahara Kama Tipala Tachina Hama Tama Kala Pata Mahana Mahalo. Hey, du machst zu viel Kamahama Sham Sham. Shamanama. Ja, so in etwa. Naja, auf jeden Fall. Ich verabschiede mich, dir noch viel Spaß. Ja, danke schön. Dann wünsche ich dir noch eine gute Nacht. Schlafen danke, gut. Gleichfalls. Danke, Dankeschön. Und für den Rest vom Stream haut ab, Kollege, sonst verliert ihr eure Seelen. Psst, das darfst du noch nicht verraten. Ja, nee, Das ist aber schon. ein Geheimnis. Ja, nee, aber schon. Nein, nein, hat niemand gehört. Ja. Naja, Kollege, viel Spaß noch. Bis morgen. Ja, danke schön. Bis morgen und Ja, sonst schon. man hört sich, wie auch immer, Brede. Alter, übertrieb's nicht. Ja, Brudi. Heide. Bis Nein. dann, Bis ciao, dann. ciao. Nein, Ah? dau dau. Dau, dau. Dau, dau. Ah, beste, beste. So, fortfahren. Wo bin ich? Was ist das hier? Ich will über deine kleine Erfindung reden. Den Biochip für Arasaka. Na gut. Aber ich will erst etwas wissen. Du wurdest nicht von Yorinobu Arasaka geschickt. Nein. Das bedeutet, du musst ein Angebot für mich haben. Wenn dein Boss mehr als Kang Tao bezahlt, dann können wir reden. Kleines Missverständnis. Es gibt kein Angebot. Was willst du dann? Ich habe Silverhands Konstrukt in meinem Kopf. Ich verliere buchstäblich meinen Verstand. Und es wird noch schlimmer werden, wenn ich es nicht entferne. Davon stand nichts auf den Werbeplakaten. Nicht mal kleingedruckt. Silverhand? Konstrukt? Das ist unmöglich. Wo hast du diesen Biochip her? Du musst den Biochip aus meinem System entfernen. So einfach ist das nicht. Komm schon, du hast das Teil gebaut, oder? Also, wo ist das Problem? Wenn du die Wahrheit sagst, dann trägst du eine neue, experimentelle Version des Biochips. Aha. Was macht diese Version anders? Ein anderes Engramm? Mit etwas mehr... Bewusstsein? Aggressivität? Der Biochip ist das Einzigartige, nicht Silverhands Engramm. Der Vorgänger wurde nur dazu benutzt, mit vorgespeicherten Engrammen zu kommunizieren. Und er war verdammt selten und hat ein Vermögen gekostet. Ja. Der hier ist sogar noch seltener. Er soll ein Engramm in einem neuen Körper installieren und aktivieren. Als ich Arasaka verlassen habe, war das Projekt noch in der Testphase. Aha. Was habe ich doch für ein Glück. Ich bin was ganz Besonderes. Also wirst du mir helfen? Sieh an. Ich muss sie mir erst ansehen. Langsam. Wir kennen uns kaum. So schnell vertraue ich dir nicht. Wie hast du dir das sonst vorgestellt? Wenn du willst, dass ich dir helfe, muss ich dich erst untersuchen. Okay, dann halt. Okay. Unglaublich. Sieht aus, als ob... Kann ich fassen, dass ausgerechnet dieser Anzug uns helfen wird. Oh, verdammt! Beeindruckend, was? Was für ein Jammer, dass ich ihn nicht näher untersuchen kann. Ah, scheiße. Du hättest auch sein Versuchskaninchen sein können. Sag mir, wie ich ihn loswerde. Ich fürchte, ich habe schlechte Nachrichten. Dein neurales Netzwerk ist vollständig verkümmert. Ohne den Chip kann es nicht mehr funktionieren. Ich könnte dir allenfalls... Oho, Zeit zum Falschen, Baby. Ein gutes Hospiz in Schweden empfehlen. Dort würde man dich durch die letzten Abschnitte begleiten. Die Schmerzen minimieren. Moment, du meintest, das Projekt war in der Testphase. Du weißt also nicht, wie es enden wird? Doch. Ich habe gerade gesehen, wie das Konstrukt dein Gehirn verschlingt. Es ist dazu programmiert, seine neue Umgebung zu dominieren. Um jeden Preis. Und dein kleines Matschhirn ist hilflos dagegen. Also wird das Engramm früher oder später siegen? Ja. Und von dem, was man sich über Silverhand sagt, scheint das genau sein Stil zu sein. Hm. Sieht aus, als wäre ich zu einer Arasaka-Legende aufgestiegen. Was genau geht in meinem Kopf vor? Sag du mir das. Wie ist es so, zwei Persönlichkeiten zu haben? Ist ja nicht so, als würdest du Stimmen hören. Du bist gleichzeitig du selbst und Silverhand. Ich kann ihn sehen und mit ihm reden. Ihr redet nicht, aber ja, ich verstehe, was du meinst. Hast du bemerkt, wie das Konstrukt auf deine Entscheidungen Einfluss nimmt? Jetzt reicht's aber. Was meine Entscheidungen angeht, ist Johnny nicht mehr als eine Stimme in meinem Kopf. Ganz genau. Ich bin der, der entscheidet. Ich, Green Jay. Stimmt absolut. Du bist echt ein verdammt sturer. Keiner von euch gewinnt die Debatte. Die Ansichten verlagern sich nur, langsam, aber sicher. Wie meinst du das? Du wirst langsam Dinge tun, die unvorstellbar waren. Zumindest für dein altes Ich. Und du weißt ganz genau, wie er drauf war. Ein Fanatiker. Ein Terrorist. Ein Selbstmordattentäter. So ein Wichser. Und ich soll dich angeblich manipulieren halte ich wollen? es für besser, dass du in diesem Stadium klinische Isolation in Betracht ziehst. Wenigstens hat Johnny sich nie wie du für Geld ficken lassen. Verteidigst du ihn? Oder ist das Johnny, der da spricht? Lass mich raten. Er hat schon versucht, deinen Körper zu übernehmen. Oder? Nur für einen Moment. Würdest du das? Könnte lustig werden. Johnny. Ja. Ich mach nur Spaß, aber pass auf! Der Anzug versucht, dich zu belabern. Weißt du was? Das reicht jetzt. Willst du nur Zeit schinden? Weil es momentan so klingt, als wolltest du mir erklären, dass du nutzlos bist. Ich meine, in dem Fall kann ich dir einfach ins Hirn schießen und uns beiden Zeit sparen. Na endlich. Ich werde versuchen, dir zu helfen. Wenn du mit mir zu Kang Tao kommst. Vergiss Kang Tao. Hast du noch andere Ideen? Wenn du meinst, jemand anders könnte dir helfen, dann könnte ich dir die Blaupausen geben. Vollständige Dokumentation des Projekts. Kang Tao hat mir ein großzügiges Angebot dafür gemacht. Du hast sie bei dir? Muss er ja. Ohne die ist der Flachwichser wertlos. Wie? Takemura? Was macht der hier, verdammt? Tja. Er hat selbst noch ein paar Fragen an dich. Wenn du nett bist, rettet er vielleicht sogar deinen Arsch. Ich bin fast fertig. Los, die Blaupausen. Gib her. Meins. Okay. Besser als nichts. Sofern wir jemanden finden, der das Tech-Geblubber versteht. Ja, schon. Ich habe gerade auch nur Bahnhof im Kopf. Ah. Er gehört ganz dir. Ich lasse euch beide allein. Ich hoffe, wir können uns einig werden. Das ist in deinem besten Interesse. Wie? Das werde ich nicht vergessen. Diese Hitze. Meine Kehle ist ganz ausgetrocknet. Oh. Scheiße. Dir nicht mal ein Zieh dir Glas das hier Wasser. mal rein. Inakzeptabel. Unmenschlich. What the fuck? So bin ich nicht. Du wirst noch sehen. Du bekommst nur Eimer. Ach, diese Wichser! So. Also, bereit. Wo willst du denn jetzt hin? Verrätst du mir jetzt etwa deinen Masterplan zur Vernichtung von Arasaka? Nein, ich verrate dir, dass ich Söldner verachte, die sich für den heißen Scheiß halten, weil sie einmal im Afterlife waren. Du glaubst, du hast Arasaka überlistet, aber du bist nur ein Insekt, das sie sich vom Schuh gekratzt und auf einer Müllkippe entsorgt haben. Hm. Ja, aber dich hat er ja umgebracht. Ich bin nicht der Einzige, den Saka auf dem Gewissen hat. Aber wenigstens steckt mein Verstand nicht in der Dose. Ich hab ihn den Krieg gebracht, Junge. Dein toller Plan? Ihr scheiß Auto zu klauen. Du weißt ja viel über meine Vergangenheit. Naja, ich sehe Bilder aus deiner Vergangenheit. Genau wie du aus meiner. Ah, okay, interessant. Also, bereit? Ich habe echt Angst davor, deine Erinnerungen irgendwann für meine zu halten. Scheiße. Wenn das in beide Richtungen geht, werde ich damit leben müssen, dass mich der große Dexter DeShawn gefickt hat. Wie lebt es sich so in meiner Haut? Naja, das meiste ist entweder zu groß oder zu klein. Und deine Hormone sind ein Albtraum. Ja, sorry. Außerdem nervt die Verzögerung zwischen Sehen und Fühlen. Wenn du von der Pizza abbeißt, merke ich erst nach Ewigkeiten, dass du dich verbrannt hast. Und ich habe früher keine 5 Minuten ohne Zigarette überlebt. Ich brauche echt Nikotin. Glaube, ich gewöhne mich langsam dran. Aber toll ist anders. Werde ich denn was merken? Oder wird es eher so, dass ich mich frage, wovor ich eigentlich Angst hatte? Du verlierst dich selbst. Mehr weiß ich nicht. Das Schlimmste, was ein Mensch erleben kann. Ich finde das wirklich geil, so die Gespräche, die man mit ihm kann führen kann, Mann. Ich fühle es gerade voll. Komm, wir Sag mir doch einfach, was du willst. Was du wirklich willst. Hilf mir einfach, meine Rechnung mit Arasaka zu begleichen. Das ist alles. Hm. Du kannst nie still sitzen und es gut sein lassen, oder du brauchst einfach immer irgendeinen Feind. Du hast keine Ahnung, was du willst. Du hast ein klares Ziel wie ich. Du willst Arasaka zerstören und begraben. Ich will alles, nur nicht unter die Erde. Wir haben beide unsere Ziele. Und sie passen gut zusammen. Du brauchst Mikoshi, um dein Leben zu retten. Ist das erstmal erledigt, mache ich den Laden platt. Wo wir wieder bei deinem Kreuzzug gegen Mikoshi und das System wären. Okay. Ich sag dir, warum ich Arasaka stürzen will. Aber nur einmal. Willst du's hören? Ja, klar, Mann. Schieß los. Ich habe erlebt, wie Konzerne den Bauern Wasser und Land geklaut haben. Ich musste mit ansehen, wie sie Night City in einen hoffnungslosen Ort voller zerstörter Träume und leerer Taschen verwandelt haben. Konzerne kontrollieren uns, nehmen sich, was sie wollen. Neuerdings sogar unsere Seelen. Hast du recht. Wie? Da kann ich nicht erkläre doch widersprechen. keinen Krieg, weil mir der Kapitalismus auf den Sack geht oder ich längst vergessenen Zeiten nachweine. Dieser Krieg ist ein Bürgerkrieg gegen ein System, das außer Kontrolle geraten ist. Ein Kampf gegen das ganze Scheißsystem der Entropie. Kapierst du's nicht? Ich tu, was sein muss, um die aufzuhalten. Wenn ich töten muss, töte ich. Und wenn ich deinen Körper brauche, nehme ich ihn mir, verdammt nochmal. Scheiße, verdammte, verfickte Scheiße! Du kapierst es nicht. Aber das wirst du noch. Ist weg. Okay, ist weg. Gut, also. Das Ganze bei ihm ist irgendwie... Also ja, man merkt so die linksradikalen terroristischen Einflüsse schon, die er hat, aber insgesamt, ich verstehe ihn ein bisschen. So bis jetzt zumindest. Ich blicke noch nicht ganz durch, wieso er jetzt da so... Also, was, auch das, da, wo man dort seine Erinnerung und so, wo wir gesehen haben, da, das ist alles so ein bisschen so... Okay. Ah. Okay. Nee. Okay. Ja. Da schauen wir doch mal. Machen wir mal Anruf. Nimmt die ab? Voll. Hey, V. Keine Komplikationen mit Kang Tao? Bisher nicht. Haben noch eine Patrouille zur Tanke geschickt. Aber sie sind überzeugt, dass die Ruffen den AV runtergeholt und Hellmanns Wachen angegriffen haben. Der Typ von der Tanke bleibt bei der Geschichte. Also sind wir fürs Erste sicher. Mhm. Wie läuft's mit Rogue? Geht so. Warten wir's ab. Also habt ihr alles geklärt? Momentan gehen wir uns aus dem Weg. Ist mir nur recht. Pass auf dich auf. Bis bald, wie. Jo. Hi. Guten Tag. Hi. Kommt mir bekannt vor. So, gut, dann cruisen wir mal zum Takemura. Oh, Ficker. Wow. Wow, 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 wow. Shit, Alter. So. Ah, ich muss da durch, okay. Alles klar. Oh, habe kommentiert, der Kopf. Ups. Hoppala. So, ich nehme mein Handy jetzt in die Hand, wo ich da nicht am Fragen bin. Da, Moment. Ups. So, gut. Nina, was geht? Was geht? Nina! Hallo, willkommen! Moin! Was geht, was geht? So. Okay. Da zu den Docks, ha? Fahren hier, fahren gut, fahren macht mir mega Mut. Stopp, stopp, stopp. Aussteigen. So. Gut, ah. Nehmen wir noch an. Hallo, Elisabeth hier. Wir kennen uns noch nicht. Okay, Mein Mann ja, und ich weiß. brauchen Hilfe bei einer heiklen Sache und ich dachte, du kannst vielleicht helfen. Ja, mal gucken. Oh, habe kommentiert, Kommentar von Kommentieren, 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 Kommentare, Kommentieren. So, nicht viel bei dir. Oh, nicht viel, nicht viel. Da ein bisschen mit der da telefonieren und so. Ja, aha, Handy am Steuer. Ja, sie, sorry, aber Darf ich fragen, wer ihr überhaupt seid? Du und dein Mann? Am Telefon möchte ich ungern ins Detail gehen. Bitte komm vorbei, dann besprechen wir alles Weitere. Wie gesagt, die Sache ist etwas heikel. Ja, und warum ausgerechnet ich? Ja. Gibt's einen Grund? Du wurdest uns empfohlen. Von wem? Das sage ich lieber nicht am Telefon. Nee. Können wir uns vielleicht treffen, um Weiteres zu besprechen? Ja, ist okay. Ja, treffen wir uns. Ich schicke dir die Adresse. Bis dann. Okay, bis dann. Ciao, ciao. So. Und muss ich hier hin? Dann nehmen wir diesen da. Schnelles Reisen. Oha, easy date. Ja, Mann, ich schwöre. Aber hat sie gesagt, hat noch ihren Mann dabei. Das, weiß ich nicht. Ich stehe nicht so auf diese Dreier mit einem anderen Typ. Ich weiß ich nicht. Ich will nicht probieren. Diese ist, nein. Oh Nina, was geht denn? Was geht denn? Was tust du so? Oh, habe Anruf. Yotaro Shobo. Ein echter Yotaro Shobo? Nimmt sich dabei auf, wie er Joy Toys foltert und verkauft die BDs dann an gleichgesinnte Hurensöhne. Die Mox haben ihn endlich aufgespürt. Und du kannst dem Drecksack jetzt ein wohlverdientes Ende bereiten und dabei noch was verdienen. Mehr Infos über dieses Stück Scheiße anbei. Ja, gut. Diese gut. Ich vergesse Eis. Gönn dir Eis, gönn dir. Wo diese, warum, wie jetzt, wo geht lang diese? What the fuck, wieso so kompliziert? Don't stop believing I can do this. But this way. It looks very, very, very näher. It's viel, viel nahe, diese Meer. Oh, geiler Sound. Nice. Gibt einen Softwarefixer in der Stadt. I am under the water. Please help me. Geh zum Hafen in Kabuki und bring GPS-Sender am Auto des Genossen an. Den Wagen hat er aus der UdSSR mitgebracht. Mehr Infos anbei. Aha. Okay. Hello, I'm down here. Please help me. Ah was, ich kann da nicht raufklettern, oder wie? Deine scheißen Hurensohn, Wichser, Nutte, Bastard, dreckiger Scheißtyp. Was, diese... Dein Ernst? Warum? Hey, lass mich raus hier. Oh, da! Guckst du. Wie GTA, immer musst du suchen der Leiter. Immer suchen diese. Leiter, Hurensohn, immer verstecken sich diese Drecksau, diese. Boah, hier wäre gewesen ein schnelles Reisen. Ah, dort oben. So. Ah, I see a man. Well, ja, sí, señor, sí. Oh, you, but I have to say your French is very well. Sí, señor. So, jetzt aber diese gut. Warten. So, warten. Ach, schön. Schön bist du wieder mal hier, Nina. Das freut mich. Schön, dich zu sehen. Ist ziemlich ruhig hier. Wie es für so ein geheimes Treffen sein muss. Natürlich, natürlich. Was zum Henker ist passiert? Siehst scheiße aus. Meine Implantate, mein Geld, meine Würde, alles Geschichte. Traurig, aber wahr. Hat aber auch was Gutes. Da draußen falle ich nicht mehr auf. Na ja, gut, immerhin. Aber das ist das einzig Gute. Ist dein Freund hier irgendwo? Oder? Er sollte jeden Moment hier sein. Gibst du mir jetzt endlich ein paar Infos über ihn? Er ist Hanako-samas Leibwächter. Hanako Arasaka? Die vom Flugzeugträger, der hier angelegt hat? Saburos Tochter? Ja. Und wenn er dir glaubt, treffen wir als nächstes sie. Oh, okay, und was, wenn nicht? Und was, wenn uns Hanakos kleiner Botenjunge verpfeift? Das würde er nie tun. Er ist ein Mann von Ehre. Pff, genau, weil's bei Arasaka von solchen Typen nur so wimmelt. Du verwechselst wahre Ehre mit der belanglosen Moral, nach der du lebst. Na. Mit Auto? Hm. Gut. Sonst ist er nur getarnt unterwegs. Ah, ich sitz da so voll gechillt. Nice. Boah, geht's noch langsamer? Komm mal her, du Drecksau! Was soll die Scheißenfrisur? Takemura-san. Na, schwul. Oder? Ist er das? Dein Dieb? Er ist mein Zeuge. Wie? Ich kann auch selbst reden, wisst ihr? Hm. Dann rede. Ich höre, du weißt gewisse Dinge. Dir wird nicht gefallen, was ich erzähle. Ich will eine Garantie für meine Sicherheit. Gut, du hast sie. Du kannst Oda trauen. Wie? Also gut, Konpeki Plaza. Ich war dort in der Nacht, als es passiert ist. Fing wie ein normaler Familienstreit an, bis Yorinobu sich auf Saburo stürzte und ihn erwürgt hat. Kein weiteres Wort. Du führst den Tod an deine Tür. Es ist die Wahrheit. Hanako-sama muss davon erfahren. Mein einziges Interesse liegt darin, sie in dieser gottverlassenen Stadt zu beschützen. Ist sie in Gefahr? Im Moment? Nein. Aber sicher während der Parade zu Ehren von Arasaka-sama. Ich bringe dir einen Zeugen für den Mord. Und du sorgst dich um eine dumme Parade? Du Narr! Korrekt. Denn im Gegensatz zu dir gehe ich meiner geschworenen Du Pflicht kannst die Wahrheit nicht ignorieren. Diese Worte wirst du bereuen. Das Einzige, was ich bereue, ist, dass ich überhaupt gekommen bin. Auf deinem Kopf steht eine Belohnung. Ich tue dir einen Gefallen, wenn ich dir deinen Kopf nicht sofort abschneide und Yori... Entschuldigung, aber dauert das noch lange? Hm. Was würdest du jetzt an meiner Stelle tun? Keine Gefallen. Ich würde Yorinobu-sama deinen Kopf bringen. Dann schätze dich glücklich, dass ich nicht du bin. Oder? Da. Was? Der Typ hat für die Machtübernahme von Arasaka seinen eigenen Vater getötet. Interessiert dich das oder nicht? Nein. Ihr könnt von Glück reden, dass ich euch gehen lasse. Diesmal. Aber wenn ich euch wiedersehe, werde ich nicht so nachsichtig sein. Pass gut auf, mein Freund. Das werden wir ja so noch sehen, wer nachsichtig sein muss nächstes Mal. Wer soll sich verpissen? Ein durchgeknallter Saker-Irrer reicht. Toller Freund, echt. Hast du noch mehr davon? Leider nur ihn. Tja, wir haben es immerhin versucht. Oh ja. Und wir haben etwas Nützliches erfahren. Hm? Wie meinst du das? Ups. Was Woodard sagte. Nach der Parade wollen sie nach Tokio zurück. Verstehst du nicht? Die Parade. Das könnte vielleicht unsere Chance sein. Wenn wir doch nur irgendwie an Hanako-sama herankämen. Geil, Mann. Die Details von dem Zuerst müssen wir alles gut auskundschaften. Wir brauchen eine gute Karte von Japantown. Warte. Jetzt ist es an dir, Freunde anzurufen. Kennst du einen guten Fixer? Ja. Ich kenne genau die richtige. Wakako Okada. Hat eine Pachinko-Bude in der Jig Jig Street. Wir sollten ihr einen Besuch abstatten. Ist klar. Kommst du mit? Klar. Warum nicht? Begebe mich zu Wakako. Ist der Johnny noch da? Nein. Okay. Schade. Wakako! Wir kommen! Wakako! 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 Gigi Street. Was Nein. ist das für ein Name? Chick Chick. Einer, der zu Night City passt. Hey, du machst dich lustig. Bester Name, ich schwör. Wakako! Ah. Wie geht's dir, mein Freund? Alles okay bei dir, Goro? Ja. Woher dreht sich jetzt Sorgen? What the fuck? Wir haben gemeinsame Interessen, du und ich. Schon vergessen. Garantiert nicht. Gut, weil man sich in Night City Blei schneller einfängt als eine Erkältung. Und ich dich lebend brauche. Wie ein asiatisches Ich lebe Gericht. und Ja, Mann. auf, wie du siehst. Sorg dich um So eines, wo man denkt, so, ist das gut? Eine Ahnung, was bei Arasaka los ist? Nur das, was ich mir aus dem Fernsehen zusammenreimen kann. Warum halt deine Stimme so? Grinsen in die Kameras und behaupten, alles sei unter Kontrolle. Aber je breiter das Grinsen, desto größer die Lüge. The fuck? Okay, Wakako! Tagesmenü, Wakako mit Reis. Ja, ich würd's probieren. Wie viel Yen kostet diese? So, Wakako, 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 sind gleich da, Wakako, sind gleich da, Wakako. Ah, ich dachte, ist hier. Hoppala. Wakako, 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 Wakako. Oh, hat da jemand auf die Fresse gekriegt? Zur Vorspeise Fledermaussuppe. Ja, ich weiß nicht so. Ich verzichte, bis jetzt hatte ich noch kein Corona. Wen hast du da überfahren, Bruder? Bruder, hör auf, Leute zu überfahren. Wakako. Wakako, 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 Wakako. Entschuldigung. Grinche hat seine kleinen 5 Minuten. So. Hallo. Das Geräusch hat mir gefehlt. Ach so, ich muss da durch. Du siehst ja lustig aus. You look funny. I want a screenshot from you. Klick habe Screenshot, Dankeschön. Rogue, meine Liebe, das muss ein Missverständnis sein. Ich weiß nicht, wer dein Team erwischt hat, aber die Claws nicht. Makako! Meine Jungs kennen die Hallo, Grenzen. Wir sind hier. Entschuldige, ich habe Gäste. Ja, hallo, Wakako! Wakako, Wakako, Sieh einer Wakako. an. Wenn das nicht wie Ih, ist bist du alte in Frau, meinem zieh gefälligst deine BH an. Wakako, endlich trifft man sich. Wakako! Also, Ohne BH. warum bist du hier? Wer ist dein charmanter Freund? Der will dich auch nicht ficken, glaub mir. Wir arbeiten zusammen. Das ist alles. 竹村五郎です。光栄に Wer nicht will, kriegt trotzdem. Gemein. Ein echter Gentleman. Nein, bitte, bitte nicht nach vorne lehnen. Schade, dass Ich ihm will's eine nicht ganze sehen. Arasaka-Armee am Ich Arsch will es hängt. Nicht sehen. Und du wie? Bringst ihn an meine Tür. Ja. Gib mir einen Grund, warum ich nicht sofort die richtigen Leute anrufen sollte. Das asiatische Gericht flirtet. Geil, geil. Was denn nun? Hättest du längst getan. Nein, guck doch nicht dahin. Es ist simpel. Du willst wissen, was wir für dich haben. Ich will nicht in ihren Ausschnitt sehen. Aber mein Telefon halte ich trotzdem bereit. Ah. Fangen wir mit den Eddies an, die du mir schuldest. Der Dorset-Job. Hm? Ah. Vorher hattest du's auch nicht so eilig. Du kannst doch noch etwas warten. Jetzt nicht. So, kann ich ihr in die Augen schauen. So. Wir brauchen Infos zu der Parade, die durch Japantown führt. Also Arasaka. Wieder. Ja, wieder mal. Was ich nicht verstehe, ist, warum ich? Geht Mr. Deshawn nicht ans Holo oder was? Arasaka und die Tiger Claws. Als würde der Hund die Katze vögeln, oder? Hast bestimmt keine Sympathien für die Mörder deines Enkelkindes. Der Grund erst Das mal ist sehr Werbung lange für her. Urlaub. Zeit für alle Wunden. Aber so eine. So eine Wunde nicht. Nein. Bist du Es ist alles verzerrt? auf den Splitter. Was ist dein Preis? Meine Taschen sind leer. Natürlich. Mein Ja. Geschenk an euch. Ihr habt zu tief reingesehen. Okada-sama. Gratis bedeutet meist besonders teuer. Wollt ihr sie oder nicht? Ja, ich nehme. Dankeschön. Guck nicht dahin, guck doch bitte weg! Japantown. Oh, das ist gut. Der ganze Dankeschön. Bezirk wird für die Parade abgesperrt. Dashi-Wagen, die Hauptattraktion. Sie fliegen hier lang, weit über der Straßenebene. An der Paradestrecke gibt's Balkons, Brücken und andere gute Aussichtspunkte. Hanako Arasaka ist Ehrengast und wird vom größten Wagen eine Rede halten. Und zwar genau hier. Oh, cool. Security kenne ich nicht. Aber dank gewisser Ereignisse wird die hoch sein. Ja, so. Bei der letzten Parade waren verdeckte Arasaka-Leute in der Menge. Ansonsten die üblichen Scharfschützen, Drohnen und als wäre das noch nicht genug, mindestens noch ein Netrunner. Die nutzen die Überwachungskameras der Stadt, um alles zu beobachten. Hauptzugangspunkt ist hier. Ein altes automatisches Steuerzentrum. Ziemlich nützlich, denke ich. Am Ende fliegen die Wagen aus Japantown raus und wir stecken bis zum Hals im Müll, den natürlich keiner aufsammelt. Das war's. Mehr habe ich nicht. Das muss reichen. Okay. Na dann, macht euch ans Werk. Ja dann. Danke, Wakako. Danke, Wakako. Wir wissen das zu schätzen. Du Wakaku. Fernsehen gucken. Baby, fetter Mensch mit Brille. Frau, diese da, asiatisch. Ich warte. Wie? Ja. Was immer ihr gegen Arasaka vorhabt. Wir haben eine offene Rechnung. Du erinnerst dich an Sandra Dorsett? Ich vergesse solche Dinge nicht wie. Ja. Ich will mein Geld. Hier ist deine Belohnung. Und dazu ein nennenswerter Bonus. Ah, cool, Dankeschön. Such dir einen Ripper. Der macht dir einen Dermalabdruck für die Smart Gun Kompatibilität. Eine Spezialität der Tiger Claws. Cool, okay, Dankeschön. Was Bin denn mir nun? sicher, niemand kennt Westbrook so gut wie du. Meine Männer kannten Westbrook. Jeder Einzelne ein hohes Tier bei den Tiger Claws. Ihnen gehört Er hat kein Stöhnen da im haben sie so Hintergrund. Das, womit man die meisten Eddies und die meiste Macht verdient. Sex und Schwarzmarkt-Tech verkaufen. Okay. Und wie viele Ehemänner hattest du nochmal? Aus reiner Neugier. Wie viele Ehemänner hattest du nochmal? 5. Alle vor ihrer Zeit von uns gegangen. Eine Tragödie. Keine Angst, dass es dich auch trifft? Ich muss doch für meine 9 Söhne leben. Okay. Ja, gut, danke. Das ist ein tolles Gespräch und so. Ja, ciao. Nicht. Halt's Maul. Eine wirklich reizende Frau. Ja. Die Infos. Jo. Ekelhaft. Könnten genau das sein, was wir brauchen. Ich werde versuchen, mehr herauszufinden. Ich bleibe hier und rufe einige nützliche Helfer an. Wenn ich Das etwas ist Neues dumm aus erfahre, mit dem Kusszeichen da. Pass auf dich auf, Goro. Du auch. Bis zum nächsten Mal. Bis dann. Du bleibst jetzt auch einfach da. Okay. Ja, gut. So, was hat hier? Das ist ja nix gut. Okay. So, gut. Was haben wir denn jetzt da noch so zu bieten? Hm. Was ist da? Sprich mit Misty. Sprich mit Victor. Okay. Interessant diese. Und wenn ich jetzt da mal so ganz rauszoome, dann gibt's da nur noch diese. Okay. Okay. Gut, jetzt ist mal klar, wo die Hauptstory weitergeht, wenigstens so. Aber ich will da mal ins Journal. So, Hauptmissionen. Okay, wir wissen jetzt, dass die Voodoo Boys hinter all dem stecken. Diese gut. Das Problem dabei ist, wenn dem erreichen irgendwie. Das ist schlecht. In Pacifica gibt eine Menge zu finden, das ist nur selten das, was man gerade sucht. Aber wenigstens hast du den gesichtslosen, den Ficker, den bei helfen dir Suche nach diese Futz im die Wind helfen. Diese klingt nach einer großen Riesenspaß, diese. Nicht. Okay. Ja. Wenn mir jemand gesagt hätte, ich würde eines Tages Anrufe von Saburo Arasaka scheiß Bodyguard annehmen, hätte ich laut gelacht. Jetzt sollen wir uns mit diesem Takemura treffen und ihm auch noch all unsere Informationen geben. Ich werde nicht mal so tun, als ob mir diese gefällt. Andererseits, manchmal muss man eben alles setzen, was man hat. Diese. Aber hä? Warte, bis Takemura dich nach einem Tag anruft. Okay. Begib dich zur Kapelle. Ich weiß nicht, wo wollen wir jetzt weitermachen? Karte, wo ist denn diese Kapelle? Da, diese weit weg. Weiten, weiten weg, diese. Sehr, sehr weit. Sehr, sehr weit. Ja. Was ist das? Was? Ah, wichtigste Gangs. Achso. Aha. Okay. Ja, weiß nicht, wenn wir da hier oder wenn wir einfach da kurz warten, bis der Takemura mal ruft an, diese. Ich glaube, morgen ist zweite, oder? Die. So. Also, zeig mal Karte, diese wo. Ah, da kann ich einfach machen, wie ich will. Okay. Gemütlich. So, dann schauen wir doch mal, was da so abgeht. Hi! Au! Hey, wie? Warte mal kurz. Au. Hör mal einen Moment zu. Ja! Ganz schön in die Klampfe, was? Ach so. Komm, wir hauen ab. Für meine ungeschulten Ohren klingt er ganz ordentlich. Gibt wesentlich Schlimmeres. Weißt du warum? Die Technik ist nicht so wichtig. Aber das Feeling, das zählt. Der Junge trägt einen tiefen Schmerz in sich. Etwas, das er nicht loslässt. Und das hört man. Könnte ein bisschen mehr Charisma haben und die Akkorde besser treffen, aber so alles in allem gar nicht mal so übel. Aus deinem Mund klingt das fast wie ein Lob. Hast du auch so angefangen? Straßenmusiker mit großen Ambitionen. Ich mag ihn, Mann. Sehr witzig. Ich habe nicht von Ruhm geträumt. Hatte alle Hände voll zu tun, damit die Welt wach zu rütteln. Erfolg kann sich lohnen. Wenn du die Welt wachrütteln willst, muss die Welt dir erstmal zuhören. Und das hat seinen Preis. Wer gibt dir denn einen Vertrag, wenn du in deinen Songs die großen Konzerne anmachst? Aber wer seine Ideale einmal verkauft hat, ist sie für immer los. Schon gut, du Künstlerprinzesschen. Immerhin hattest du ein paar Gigs. Hab die Erinnerungen gesehen. Ja, wir haben überall gejammt. In Parks, Fabrikhallen, Underground-Clubs. Und damals haben die coolen Leute uns gefeiert. Einige haben's aufgenommen und geteilt. Hm. Bereit? Oh, du meinst, man kann noch irgendwo alte Samurai-Bootlegs finden? Ich finde die Tapes. Ich feier dich und kreische wie ein kleines Groupie. Wie wär das, hm? Versuch's ruhig, wie. Jetzt mal Spaß beiseite. Glaubst du, dass es nach all den Jahren solche Aufnahmen noch gibt? Hm, das Rainbow Cadenza ist nicht weit von hier. Da haben wir früher ein paar Mal gespielt. Geiler Schuppen für Leute, die echt was von Musik verstehen. Vielleicht wissen die ja was. Hm. Cool. So, okay, warte. Ein paar Straßen weiter, hat er gesagt, oder? Hm. Tja, I don't know. Oh, cool. Da will ich mal hin. Klinge und so. Hier solltest du etwas für einen Auftraggeber finden. Okay. Junklader. Aha. Und sonst noch irgendwas Interessantes? Was ist das? Aha. Ah, ein Bar. Cool, cool. Gechillt, gechillt. Medizinische Produkte kann man da kaufen. Was ist das da? Netrunner, Ausrüstung und Quick Hacks. Okay. Alles klar. Dann würde ich sagen, gehen wir schnell da hin. Und nachdem gehen wir da mal in die Bar. Einfach so. Warum nicht? Haben ja Zeit. Ja. Geh mal. Dann ist jetzt mal der Zeitpunkt gekommen, um da ein bisschen die Stadt zu geniessen. So, aber für das starte ich doch nachher noch einen kurzen kleinen neuen Stream und mache da jetzt mal Ende, weil ich bin auch ein Mensch und ich habe Hunger und ich muss etwas essen. Leute, danke vielmals fürs Zuschauen. Wir hören uns nachher. Oder falls ich nachher dann aus irgendeinem Grund gleich nicht mehr mag, dann morgen. Also Leute, bis dann. Euer Green Jay, danke vielmals fürs Zuschauen. Peace. Peace dann.